Da drückst du mal auf Stream starten, ne? Nimmer noch en Zug von der, jetzt kann ich's nicht wissen. Das ist der Arschloch. Timmy Boy. Bist du wieder zu früh dran? Nimmer noch en Zug von der. Da schau hin! YouTube is halt einigermaßen schnell beinand. Hat bloß 18 Sekunden da. Timmy Boy, grüß dich daheim. An den ganzen Rest. Hi! It's a me! Eins Birger an eins Micker an eins 20 Uhr. So viele Leute schreiben: Birger wo? Der Birger da! Was soll ich machen? Grüßen wir mal wieder ganz klassisch in den Haufen hinein. Habe die Ehre an den Gräni, an den Dachsgran, an den Bornelgramm, an den Anuvius, an den Philipp, den Vlogger, an die Hanuta, an den WB 0815, an den DJ Bluetooth, an den Domi, an den zweiten Domi, an den Pitt, an den Turnover, an den Pitt, nochmal einfach, weil einfach die Zeit jetzt verrutscht ist und ich nicht gescheit lesen kann. An den Sippo, an den Zero Cool, an den Werner, an den Bresensalz, an den From Bavaria, an den Mike, Christian Firehand, an den Forest Squad, nochmal an die Hanuta. Jetzt muss ich runterscrollen, weil ich mich nicht mehr auskenn. Ich kenn mich nicht mehr aus! Ha, ich kenn mich generell nicht aus. Freunde der Sonne, ich brauch halt hartes Backgesiete rein ins Viech. Und zwar volle Kanone. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich hab also gut wie nicht gespielt, offstream. Zumindest nicht da weitergespielt, wo wir waren. Sagen wir's so. Ich war in so einer komischen Stealth-Abschnitt und da rennen zwei so komische Riesensonnenblumen umeinander und da bin ich zweimal gestorben und ich denk, leck mich am Arsch, die Scheiße, ich hab jetzt keinen Bock nicht. Please go away. Was ist da los? Benny Lang! Der, endlich Ablenkung. Hab vor 3 Stunden unseren Hund, der mich 16 Jahre, seit ich 6 war, begleitet hat, einschläfern und begraben müssen. Berti! Press F in the chat. Und los. Und los. Und los. Und los. Sogar ich mach Triple F. Ab in den Chat, wenn ihr mitmacht. Also Kackfresse. Es geht ja schon wieder gut los heut. Gut, fix. Benny, I feel very sorry for you. Bei dem hab ich auch unfassbar fest Schiss, sag ich dir, was ist. Unfassbar fest Schiss. Da ist jetzt, wenn alles ganz normal abläuft, noch eine ganz furchtbar lange Zeit hin. Aber da hab ich auch unfassbar fest Schiss davor. Sag ich dir freiweg, wie es ist. Was für eine Scheiße. Immer nur Scheiße. Entweder sind alle krank oder irgendwas ist. Warum ist denn immer alles Scheiße? Endlich! Mahlzeit aus der Arbeit. Auch wieder Scheiße. Zwar nicht so scheiße, aber auch mittelmäßig. Ja. Was ist, was ist? Ja, endlich ein Merci für den Resub. Timmy Boy! Ich muss ja wieder so früh draufdrucken. Will ich aber jetzt nicht, nein, nein. Auf Aschina Stream. Merkst du gleich. Schluss. Wieder der Erste sein, wieder 100 Jahre zu spät, ja? Das, weißt du, da hat's aber auch am Willen gefehlt, Timmy Boy. Merci. Maxi! Das, was da am Montag passiert ist, wofür ich immer noch 860.000 Mal Dankeschön sagen muss, das bleibt jetzt am Montag, mir chillen wir heute die Kniescheibe. Und Macke, du auch! Oh Elden Ring, der Birger is scho mittendrin, reit a mit seim Gaul übers Feld, schreit da au wie a Held. Schreien du ich nicht. Schreien du ich nie. Wo as a, das geht net schnell da goa. Doch der Doch der Ritter Birger steckt als Löwenmannsgaul nieder. Bitte, ich mein's jetzt wirklich ernst. Alter, chill die verfickte Knie. Luis, ich hab deinen Zehner schon gesehen vor dem Stream per PayPal. Der steht halt da nicht im YouTube-Chat drin, ist schon klar. Luis und Maxi und ein paar andere Chaoten, bitte. Bitte. Ohne Witz. Jetzt ohne Witz. Das am Montag war, ich glaub sogar, wenn man mal die zwei völligen Totalausfälle aus der Schweiz und am Jahr vorher weglassen. Elden Ring. Wir denken jetzt, da ist das Ding. Da ist doch nix außer a Fotzen im Gesicht. Was ist denn das für ein Reimwort? Nein! Oh, ohne Schmarrn jetzt, bitte! Bitte! Birger, i hab heut mein LKW-Führerschein bestanden, jetzt gibt's die beste Unterhaltung. Auf an geilen Stream, Grüße bitte, aus Burg Lengenfeld. Bitte, bitte wenigstens irgendwas unter dem goldenen Rahmen. Was ist denn mit euch? Leute, Dankeschön, Feister und merci dir. Wer war denn dran? Wer ist, wo da haben wir? Herr Bayer, das hat sich nicht gereimt, ich hab's nicht ganz verstanden, aber Hauptsache Elden Ring. Miss Shani. Wann zockst wieder Supermarkt-Simulator? Weiß ich nicht. Smiley. Wenn mehr Updates rauskommen. Leute, Dankeschön, bitte, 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 bitte. Das am Montag, es war das Narrischste seit was weiß ich, wenn nicht überhaupt. Bitte, bitte chillt die Kniescheibe, es ist völlig absurd. Ab-fucking-hawk-to-surd. Nein! T. Birger. Hob am Montag leider net dabei sei kinna. Ja, scheiße aber auch! Drum kimmt mei Eskalations-Dono a weng später. Lachender Smiley mit kaltem Schweiß. Bitte! Gurkerl, merci! Bitte, bitte. Herr Müllschuster, merci für den Resub, Basti, merci dir, Miss Shani, merci dir. Irgendjemand is Mitglied worden, der net angezeigt worden is, und ich weiß net warum, da gibt's so die Tröte, dass die such ich jetzt so lang. Wo, da is irgendjemand Mitglied worden, das net angezeigt worden is, und ich weiß net wer. Und ich glaub, das war, nein, das war net die Miss Shani, das war net der Bayern Sepp, so, der Kasperger wird angezeigt. Herr Kasperger, Kuss auf die Nuss, welcome to the squad. Ich muss ja das andere Mitglied sagen. Das missverstanden! Wieso is denn der net angezeigt? Oh Gott! Was? Na! So a Chaot, den siehst du, Biene. Ich kann wieder Chaot, siehst du, Biene. Alter! Selten war ich so ernst. Haltet doch bitte die Schnauze. Das geht so nicht. Jetzt wird's wirklich, mir fallen da keine Wörter dazu ein. Es ist absolut, komm, halt doch dein Maul. Habedere Birger. Endlich wieder Elden Ring DLC. Und sorry numme wege Montag, dass e Wehkamp passauert. Also, da brauchst du dich nicht entschuldigen. Hashtag Hackelberger. Ist jetzt nicht so, als bin ich da abgeneigt, um umeinander zu maulen. Ich mein, ihr kennt's mich. Leute, jetzt bitte. Bitte! Hallo! Können wir, was zur verfickten Hölle ist hier los? Mein Konto is EZA scho Wurst. AF an scheener Stream. PSTBTE, PSTBTE, PSTBTE. Scheiß. Ich wollt grad sagen, das muss Gesichtgröße gewesen sein, weil sonst. Timmy Boy, merci dir. Jahre lang. Und der war kerngesund, aber leider haben's ihn überfahren. Ja, Minsi haben's bei uns auch davon. Timmy Boy! Das ist immer beschissen. Hey, endlich ein Merci für den Zwickel. Leute, bitte. Wir fangen mal. Was ist? Hat's euch am 1. Juli das Hirn ausgeschaltet, oder was ist denn? Einen schönen Stream, voll Schneid und Eitelkeit, voll Tapferkeit und Anmut. Ich wünsche jeden einen kalten Hopfentrunk und viel Heiterkeit. Das hat sich wenigstens ein wenig gereimt. Ja, Bavarian Dream war stets bemüht. Merci dir, Tobi, merci für den Resub. Hab ich irgendjemanden übersehen? Ich weiß nicht. Ich hoff nicht. Wenn ich jemanden übersehen hab, Löwensepp, merci dir. Das ist, jetzt kommt er wieder her. Was ist denn das heute? Das ist jetzt eine ernsthafte Frage. Was ist denn das? Alex schreibt: Leidl, ich zahl im Monat knapp 1400 Euro Schulden von der Scheidung ab. Darf ich da mein PayPal-Konto reinwerfen? Tja, klassischer Fall von fuck around and find out. Nein, okay, so, jetzt kommt der Plötze, komm. So, der letzte, den ich anzeigen lass, ist der Plötze, dann schalten wir mir die scheiß Donations aus und dann spielen wir, Alter, weil's ein Witz ist, Alter. Jetzt kommt der Jack the Ripper, wo kommst denn du jetzt her? Du bist noch nicht einmal in der Liste da drin. Ihr habt Donations eh schon wieder aufgehackt, weil nichts mehr angezeigt wird! Ich hab überhaupt nichts da! Welche Autofahrer sind besonders nett? Geisterfahrer? Die sind immer entgegenkommend. Das ist sehr entgegenkommend. Herr Jack the Ripper, merci. Bei wem waren wir? Metzineder, merci für 75 verschissene Monate. Genauso lang dabei wie der Chris, das ist wirklich lang. Maxi, merci dir. Bitte, hört's einfach auf jetzt. Es ist, ich weiß auch nicht. Aber dritte, ich glaub, die Frage gelöst, wer seine Tochter als Untervögelte mit. Ich glaub, die Frage gelöst, wer sei Tochter als Untervögelte Mittvierzigerin ozjagt. Bindestrich größer als da GÖDDL. Jetzt muss bloß no en aus. Warum? Leute, ohne Scheiß, danke, es reicht jetzt. Es ist absolut lächerlich. Es ist absolut lächerlich. Ich hab keine Ahnung, wo das herkommt. Ich hab keine Ahnung, was da am Montag schon passiert ist, warum das jetzt einfach weitergeht. Ich check's nicht. Hat's irgendwie am 1. Juli Lohnerhöhung um 80 Prozent gegeben oder was ist denn? Wer war denn da jetzt wieder? Der Stippo, wie geht es dem goldenen Rahmen? Er wird nimmer angezeigt. Aufgehaxt habt's ihn. Ich weiß jetzt auch nicht, Leute, da kommen nur, ich starte das Spiel, oder was? Ich weiß nicht, was ich sagen soll, Alter. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß es nicht. Der Bex kriegt noch schnell die Tröte. Ja, gebts es Urlaub gegen den fetten Trottel im Internet? Ich versteh's net. Bugs, Mahlzeit, merci dir, welcome to the squad. Ich start jetzt das Spiel, weil die Listen geht noch weiter. Komm, ihr seid net ganz sauber. Das is einfach, das is net. Ich weiß net, wo's herkommt. Ich hab nix Besonderes irgendwie gemacht. Ich sitz einfach nur da, laber irgendeine Scheiße. Die letzten Wochen sowieso. Die Hälfte hat sowieso keinen Bock auf Elden Ring, weil, haben wir vorher auch im Chat deppert da gehabt, wann spielst du wieder was Normales? Was ist denn was Normales? Der Spackobert. Ja, auf jeden Fall. Oh, endlich mal, endlich mal spielbezogener Satz irgendwo mittendrin. Ich weiß nicht, was da los ist. Timmy Boy, merci dir, der Spackobert. Geh auf jeden Fall mal von Site of Grace, Ruinen von Morth zu derer blauen Lädchen oben rechts. Ich weiß grad net, wo das is. Spackobert, da kommen wir vielleicht noch dazu. Timmy Boy, merci dir, Luis, merci dir. Die Miss Shani wird nimmer angezeigt. Was, es hat ein Update gegeben? Ist das groß genug, dass man da mal wieder reinlunzen kann? Weiß ich nicht. Miss Shani, das weiß ich nicht, ob man da reinlunzen kann. Schauen wir uns an. Aber was wir uns jetzt anschauen? Das Game, Alter. Ihr müsst mir sagen, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Beliebig Taste drücken. Anmelden. Jetzt gehen wir erst einmal in das Spiel ein. Dann sag ich noch kurz was. Und dann spielen wir bitte einfach und hören wir auf einfach. Hören wir bitte einfach auf. Es ist absolut, ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich weiß nicht, und das meine ich jetzt wirklich gnadenlos todernst, ich weiß nicht, was da seit Montag passiert ist. Ob's euch am 1. Juli alles Hirn ausgeschaltet hat oder ob überall Volksfest war und jeder sagt, da is eh wurscht, oder ob jemand, Danuvius, merci dir. Schluss, ich mach jetzt Donation Sounds aus. Schluss. Schluss. Danuvius mehr. Grüß dich, Birger. Nach Ewigkeiten immer mal wieder live dabei und nicht im Nachschausquad. Wegen dir hab ich Trottel nach der Platin Trophy noch einmal das 10. Enge plus in Elden Ring angefangen. Bereue nichts. Ich auch nicht. Merci dir. Schluss jetzt! Vielen lieben Dank. Ich weiß nicht, was die, es steht in keiner Relation, ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, wo das auf einmal herkommt, warum's auf einmal kommt. Es ist ja schon öfter eskaliert. So ist jetzt auch nicht. Aber schon lang nimmer so. Und ich glaub, so wie am Montag noch nie in den letzten 5 Jahren streamen, geschweige denn 7 Jahre, wo ich da bin. Es ist, ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich komm mir immer vor, als tät ein einfaches Dankeschön in diese Kamera nicht gelangen. Ich weiß auch nicht. Ich sitz jetzt da und stirb ein wenig. Ich tu doch gar nix. Ich sitz da und spiel Computer, Alter. So, wo haben wir jetzt? Dankeschön. Romal. Aber nicht Chat, merci für die Mitgliedschaft, habe die Ehre. So, da haben wir irgendwo, bin ich da stehen geblieben. Ich weiß nicht mehr wo, ja genau, da bin ich, glaub ich, irgendwo stehen geblieben. Da unten läuft so ein komischer riesen Sonnenblumentrottel umeinander, der, wenn mich sieht, dann bin ich einfach tot. Da hinten ist ein Riesenratz. Und ich weiß eigentlich gar nicht, wo ich da bin und was ich da tue und so weiter und so fort. So, irgendwo da herunten bin ich halt. Da hab ich gesagt, da spiel ich ein wenig weiter, Spackobert, merci dir. Die Ruinen sind ziemlich mittig auf der Map. Aber schon im DLC, oder? Schauen wir mal schnell, hab ich die überhaupt? Ruine von Morth, da haben wir. Und was hast du da gesagt? Jetzt pass auf, was hast du da gleich wieder geschrieben? Das such ich dir jetzt raus. Das such ich dir jetzt nochmal schnell raus, wenn ich die. Es haben halt so viel schon wieder einer geschissen, dass ich nix mehr. Da. Geh auf jeden Fall mal von Site of Grace, Ruine von Morth, zu derer blauen Lädchen oben rechts. Meinst du, pass auf, meinst du in den normalen Chat jetzt eingeschrieben? Kruzifix, aber weil ich ausflipp. Meinst du das da? Das können wir uns gern schnell anschauen. Und dann brauch ich einen Weg. Jetzt hat's einfach Vollgas geruckelt. Ruine von Morth, Trockenblatt Dane ist da. So, spielen wir jetzt bitte schön einfach. Der mir irgendwie, ich weiß es jetzt auch nicht. Kruzifix nochmal. Hey, da liegt was schon. Hey. Da liegt denn da? Nachricht von Leder! Aha. Was ist denn da drin? Ich muss jetzt mal wieder in die Steuerung reinkommen. Ich hab genau eine Woche nicht gespielt. Na, stimmt nicht ganz. Am Donnerstag und Freitag hab ich ein bisschen gespielt. Nutzen. Wie kann man die lesen, das Ding? Von Nadelritterin Leder hinterlassene Nachricht an gleichgesinnte Geister, die ebenfalls Miquellas Spur folgen. Dani gibt eine Nachricht weiter. Der Siegelbaum befindet sich in den uralten Ruinen von Rauh. Er befindet sich hinter der Hochbrücke, die vom Erdgeschoss des Lagerhauses führt. Ich werde euch dort treffen, sobald ich meine Aufgabe. Okay. Keine Ahnung, was er möchte von mir. Lass mich in Ruhe jetzt. Ich schmatz mal mit dem, vielleicht sagt der mittlerweile was. Ich glaub, der hat aber nix gesagt, gell? Nein, der hat nix, der sagt nix. Schreibt jetzt da mir, ja, da ist eine Höhle, durch und den Weg lang zur Karten. Ach, da is e Höhle und dann e Weg lang zu derer Karten da umme. Seh ich das richtig? Ihr derfts mich übrigens mittlerweile spoilern, ich hab nix dagegen. Es is natürlich nur besser, wenn mer irgendjemand net sagt, da kommt jetzt dann gleich das und das und keine Ahnung. Mach Geste bei dem. Aber welche Geste? Irgendeine, is das wurscht, oder was? Wird wahrscheinlich e bestimmte sein müssen. Was haben wir da? Nachricht lesen. Ich wollt eigentlich die Nachricht lesen. Warte mal, wie macht man Geste? Ich mach die Geste, das is e gute Geste. Ich hab gar keine Geste. Hashtag Klaus Hoden. Luis, Klaus Hoden, merci dir, merci an alle. Stopp jetzt, Klaus Hoden, auf geht Elden Ring, freu mich schon wieder und wichtig is, Hashtag Klaus Hoden. Der Lohntütenalarm. Camouflage, merci dir. So, Leit, jetzt bringt's mich net durcheinander. So, da mal drauf geschissen, mir suchen die Höhle. Da lass ich mich eingehen. Jetzt reiten wir zum Fünfer um. Wo is der Fünfer? Da is der Fünfer. Da muss irgendwo e Höhle sein. Da prügelt mer uns durch. Is das der richtige Weg? Ja. Möge der Beste gewinnen. Nein, nein, es muss schon e bestimmte sein. Die wird da bestimmt bei einer von den Nachrichten davor angezeigt. Dachte ich mir schon. Gehen wir rüber. Ah, da hinten is tatsächlich e Höhle. Da is tatsächlich e Höhle. Oh, da kann ich schon wieder irgendwas beschwören. Was kann ich da beschwören? Da kann ich irgendwas, da kann ich schon wieder. Krieg ich da aufs Maul. Seh ich das richtig? Was is das da? Da liegt einfach mitten da das Galubaum-Fragment! Das eine hab ich übrigens auch noch gefunden, da unten, da herunten ein wenig umeinander, da noch meine Runen liegen, aber die, glaub ich, haben bei null. Jetzt gehen wir da mal rein und schauen wir, was los ist. Ach nein, die komischen Pflanzendeppen. Ich mag keine Pflanzendeppen, ich lauf einfach vorbei. Du, ich lauf! Oh no, das geht nicht gut aus. Wir nehmen den ganzen Schund, nehmen wir einfach mit. So, da laufen wir. Da laufen wir. Und wenn ich da schon wieder meinen Mimik beschwören kann, dann ist. Oh shit, Motherfucker. Ah, was? Ah, das ist nicht gut. Ich seh schon. Oh, das sind so Parfümidioten, oder? Die sprühen so. Das ist unangenehm. Was muss ich da jetzt tun? Angriff! Beste Verteidigung! Ja, wo du deinen Scheiß hinschleuderst. Is er mir scheißwurscht. So, Meister, kannst du zuhauen? Okay. Okay, war weniger großes Problem, als ich das dachte. Heilung aus der Ferne. Was auch immer das ist. Haben wir noch was gefunden? Was haben wir da? Preiset wunderschön. Ah, ich möchte nach Hause. Okay. Und da ist jetzt, ah ja, da oben geht's weiter. Und dann schauen wir mal. Geil, merci, die Höhle hab ich selber nicht gefunden. Schau her, ich hab's auch nicht, wir haben hidden in plain sight, Alter. Die hab ich auch nicht gesehen einfach. Da bin ich, weiß ich nicht. Hab eigentlich gemeint, dass ich offstream da doch ein bissel was durchsucht hab, aber die hab ich schlichtweg einfach nicht gesehen. Warum ich da nicht in den Fluss oder in das Bachal? Na gut, da geht's aber einfach bloß durch, oder? Visionen hier von Tränen. Warte mal, jetzt machen wir da mal auf. Ein wenig Leder. Jetzt ist die Frage, ob ich da schon war. Das komische grüne Gebiet da, bin mir nämlich nicht sicher, ob ich da schon war. Ich glaube nicht. Dann pümmeln wir uns da einmal durch. Ich hab's letztes Mal gesagt, das ist euch ja schau. Vogi. Vogi müssen wir hauen. Weißt du was, Vogi? Jetzt hauen wir uns erst einmal einen Buff ins Maul. Buff to your face! Geben wir uns einen Heal to your face. Da unten sind nämlich ein paar mehr Vogis. Und ich hab das Gefühl, die Vogis sind wütend. Oh shit, wird man da vergift? Seh ich das richtig? In der braunen Sauce da drin. Hey, Vogi! Guckst du, was ich kann machen? Den kannst du haben, du Arschloch! Oh, das macht sogar noch richtig viel Damage. Hey. Was ist da verkehrt, du Trottel? Oh, oh. Was haben wir jetzt gemacht? Hab ich den jetzt gehotdroppt? Oder was war mit dem? Weiß ich nicht. Ja, geh mal aufs Pferd. Scheiß mal auf die geschissene Vögel da. Drauf geschissen, da gibt's doch mit Sicherheit irgendwas Gutes, oder? Gibt's da was Gutes? Wo schon, da hat's mich schon so, was bist denn du für einer? Ach, das sind die komischen, ich weiß auch nicht, die komischen, ja, ich weiß schon, was für Viecher das sind. Mir schaut jetzt das da aber eher so, als tät man. Das nehmen wir mit, Grabvogel, Fußschleife oder sonst irgendein Mist. Irgendwas schebert da ganz massiv. Kummt jetzt do. Die Musik gfallt ma aa gar net. Ja, ich bleib. Ja, do schlagen mer's schnell, weil ich net weiß. Keine Ahnung, ich seh nix, ich hau einfach umeinander! Heiliges Kanonenrohr, was war denn das jetzt wieder? Kackvogel-Stampede, Alter! Vogel! Die gstungenen Scheißvegel do. Jetzt wart einmal, ich glaub, ich hab was gegen goldener Schwur, Flamme gibt mir Kraft, Flamme heile mich. Ja, irgendwas is gegen Gift, glaub ich. Ich probier's jetzt einfach, ich weiß net auswendig. Probieren wir's einmal. Is ja die Frage, was genau bringt denn das? Hä? So, wann muss man da oben bleiben? Drauf geschissen! Geh her, du Vogel! Da hinten is ein Riesenvogel. Is das ein Riesenvogel? Nein. Ich trau der Gschicht da net. Sag ich dir nun, wie's ist. Was ist da schon wieder? Camouflage, merci dir, ich les gleich. So, ich hab daneben ghaut, er hat daneben ghaut. Passt schon. Servus Birger, Tipps, um die fetten Feuergolems zum killen. Schau, dass du hinter ener bleibst und schlag auf die Fieß bis se umfallen. Dann kannst du se in die Maske schlagen und critten für circa halbe HP. Sind zach, aber machbar. Schau, das hab ich zum Beispiel net gewusst. Ich hab allerdings aa en Short gesehen und, oh, Scheiße. Unbeabsichtigt, dass man da Komm. Ja, is gut, Vogelsepp! Komm! Chill die Scheibe im Knie, Meister! Loot? Loot is gut. Dass man da die fetten Feierfassel oben eineschmeißen kann, wenn man irgendwo dahinter drüber kommt. Hab ich in einem Kurzvideo gesehen. Und dann sterben se ziemlich schnell. Wo sind wir mit? Da muss doch was. Oh. Muss doch was. Oh, eine Gnache. Fuß von Rau. Hat die Lederin net irgendwas von Rau geschrieben? Da bei der Brücke, Rau, irgendwas? Aha, aha, aha. Jetzt checken wir mal schnell, wo wir da sind. Ah ja. Wieder der nächste Weg, wenn man da in das Gebiet umkommt. Pass mal auf. Jetzt nehmen wir da die Markierung einmal weg. Dann holen wir uns das Gnädchen. Hallo? Haben Vegel Gnierschein? Ich weiß net. Wulfeck! Kuss auf die Nuss. Merci für den Resub. Da kannt aa ein goldener Rahmen stehen, wenn ich net so gnickerter Depp wär. Muss aber net! Kuss auf die Nuss, ich hoff, ich hab keinen übersehen und keiner is mehr beleidigt. Ich weiß net, was da momentan passiert, aber der Birger muss sich, der alte Mann muss sich jetzt erst mal orientieren da. Ich hab keine Ahnung, ob das story-fortschrittsmäßig is, wo wir da umeinander pimmeln oder nicht. Aber ja, wissen wir alle, wie es is. Da is was. Ach du Scheiße, ach, das bist doch bloß du. Ja, moin Meister, was bist du zuhaust, aber geht weiter und der Gold ist. Kannst du mal gar nix, du fetter Huren! Da hinten brennen Fackeln. Schauen wir mal, wie das umeinander zipfelt. Da haben bloß ein paar so Soldaten. Da liegt aber aa gern einmal so ein Scadu-Scheiß umeinander. Mal schauen, ob da so ein Loot umeinander liegt. Was ist da wieder los? Timson! Hab ich! Kuss auf die Nuss, merci für den Resub. Aber ich würd jetzt sagen, bevor ich da jetzt einfach blind irgendwo umeinander renn, reiten wir oder versuchen wir in Richtung der Dreiermarkierung da oben in meinem Kompass zum kommen. Da hätt ich, ich weiß nicht, ob der Dampfler mittlerweile auch schon so weit ist, dass er weiß, wie man Karten aufdeckt. Das sind die kleinen Markierungen auf der Map. Oh, oh no. Oh no! Na. Na? Ah! Hund! Mistviech. Okay. Da müssen wir jetzt taktisch klug vorgehen. Die Frage ist, ob wir die da schlagen können. Ich weiß es nicht. Ja, bitte, ja, so, wenn er schießt da, machen wir mit diesen hier. So, Riesenmann! Hey, Riesenmann! Komm, schieß, schieß, schieß! Wann schießt du so? Oh, wow. Okay. Hotz dich schon, du fetter Huren! Mein Hackel kannst haben! Du Gschwuischel, du Greisliger! So, awwi aufs Fernsehen, do kimmt nämlich noch einer. Und der hat keinen Bogen dabei, der braucht bis e Dreiviertelstund lang irgendwas tut, sondern der hagelt, mein ich. Der, mein ich, der hagelt. Tust du hageln? Ich tu aa hageln. Tun Sie sich mal nicht den Anzug! Du Affenarsch! Oh, ich hab nicht getroffen. Au! Na gut, vielleicht kann ich ihn blocken. Warte mal. Ich bin der totale Trottel. Ich hau dir in den großen Zeher! Du Kackfrisur! Du! Oh, oh. Ich block mal lieber. Warte mal. Der Dicke ist wütend. Der ist wirklich wütend. Moment. Und mit diesen. Jetzt klangt's mir! Wie viel Leben hat denn der noch? Das gibt's ja nicht! Du Kackbratzen! So, jetzt müssen wir wieder Mana einschlucken. Und dann geht's ja wieder. Schau her, easy. Hashtag Zero Death, Alter. So schauen wir mir aus. Gibt's da sonst noch was? Hm? Keiner da jetzt das Skadobaum-Fragment dabei von euch Zipfeln? Ist das der Dreier-Dings da? Oh, da kriegen wir einen Kartenabschnitt, der ist wichtig. Was haben wir da noch? Wenn da die Geistertypen umeinander sitzen, gibt's manchmal auch irgendwo einen Eingang oder so, aber schauen wir mal. Wenn die Golems umfallen, kannst du in deren Brust critten, macht's meistens One-Shot. Weiß ich tatsächlich, war jetzt zu viel zu wummig, ich hab jetzt nicht gesehen, dass der andere Depp, also der zweite so viel aushält. Oder so viel mehr aushält wie der erste. So, Karte gefunden. So, für den Dampfler zum Mitschreien. Ja, scheiße, jetzt seh ich nix mehr. Scheiße, jetzt hab ich keine so Kartenmarkierung mehr da, wo ich da zorren kann. Aber in die nicht aufgedeckten Gebiete, ist der Dampfler überhaupt da? Ich weiß es nicht. Haben so kleine Markierungen einfach. Und wenn du da hingehst und das Ding aufklappst, dann hast du Karten freigeschaltet. Das wollte ich dir eigentlich in deinem eigenen Stream noch sagen. Das ist die Frage, wo wir da sind. Ah, kann man da herkommen, hä? Wir müssen aber Story Progress machen, Kinder. Müssen wir. Weil, müssen wir, oh shit, wenn ich da schon wieder mein Dings beschwören kann, dann kommt doch da jetzt wahrscheinlich wieder irgendein riesenfetter Drachensepp, oder? Ruinen der Tempelstadt. Ist das da Story Progress? Kann man das irgendjemand sagen? Bin ich da auf dem richtigen Weg? Ich weiß es ja nicht. Und wenn ich da, immer wenn man Mimik beschwören kann, gibt's normal Stress. Aber die da haben jetzt normal nicht so viel Stress da. Und wann schmeißt's denn mit Sachen hier? Auf, Typen! Ist optional. Okay, dann darf ich's gern auslassen. Ich glaub nämlich, pass Obacht, kann ich da, pass Obacht. Und zwar kleiner, ich bin mir nicht sicher, wo's weit da, glaub ich. Dann lassen wir das Gebiet aus, optional lassen wir weg, damit wir da auch irgendwann einmal fertig werden in die nächsten 800 Jahre. Ich habe das Gefühl, dass man da, da geht's doch in so eine Höhle oben irgendwo. Und ich habe das Gefühl, dass wir da letztes Mal einfach einen optionalen Ausgang gewählt haben. Da hab ich übrigens das Nilpferd noch erschlagen und die anderen zwei Nilpferde irgendwo anders. Die geben alle Skadobaum-Fragmente. Das ist auch, glaub ich, ganz nice to know. Und ich möcht nochmal in die Höhle runter, durchlaufen und da gibt's mit Sicherheit noch eine andere Tür. Und ich möcht da um. Also ich weiß es nicht, aber ihr habt's mir schon gesagt, das ist der Story Progress Richtung und ich glaub, dass da halt wahrscheinlich da herin wahrscheinlich der Boss herin ist. Und da wollen wir heute hin. Außerdem hab ich wahrscheinlich ja keine, für heute zumindest, keine so super geile Nachricht. Wir müssen sehr zeitig aufhören heute, weil, oh, hat's nicht geheißen, dass der da immer was dabei hat, so? Oh, leck, ja, ich wollt grad sagen, da herin ist so ein Wurdiger, ich erinnere mich schon wieder, chill! Du Affenarsch! So, buff to my face. Nächsten Buff to my face un dann wird's wieder durchgeritten. Da drin kann ma ja reiten. Oh nein, dann kemmen ma wahrscheinlich net mehr bis zum Blämi-Boss. Ich weiß net, wer der Blämi-Boss is. Aber der Plan is natürlich schon, dass mir halt da zum Boss kemmen. So is es net. Ich weiß ja gar net, wer als nächstes kommt. Ich weiß ja gar net, da war das draußen, das weiß ich noch. Jetzt reiten ma mal weiter. Un mir hammer dann ausgegangen durch so ein kleines viereckiges Loch. Das weiß ich auch noch. Un ich bin mir ziemlich sicher, dass da noch eine andere Tür. Ja, genau. Un genau die mein ich wahrscheinlich. Da waren wir noch nicht. Bavarian Dream! Birger pfeift sein Pferdl. Mein Kopf dann so: America! Fuck yeah. So. Da geht. Was sind denn das? Das sind Gegner, Schneckengegner. Von wem wird denn da von rechts? Wow! Das is voll. Bruder, die haben voll. Oh shit, ich hab einen Schädel. Quick. Kennen die auch was, oder? Ja, ja, die kotzen wieder. Ja, ganz toll. Nein, du kotzt. Du kotzt mir jetzt net mit irgendeiner Scheiß. Ich roll dir jetzt einfach durch. Leck mir am Arsch. Geh weg. Geh weg mit deinem Schund. Grob umschauen. Das kann ich dann machen, wenn ich. Oder geht's nach unten? Ist da irgendwo ein Hebel? Do we have a Hebel here? No. We have a, ich weiß net, wie's heißt, aber Geistergelümp. Wo ma net stirbt, wenn ma runnerfallt. Okay. Okay, wenn da Blutflecken am Boden sind, das heißt meistens nix Gutes. Wo müssen wir? Jetzt schauen wir mal. Warum müssen wir heute zeitig aufhören? Da haben wir stehen geblieben. Ich hab euch das am Montag hab ich euch das gesagt. Wir haben etwas Spontanes, also net ich, warte mal kurz, net ich allein. Was ist denn das wieder für ein Mistviech? Ach, die komischen Epsen. Musst jetzt du von da oben wieder umeinander speien? Ja, ganz tolle Wurst. Du Arschloch! Wir haben am Wochenende etwas vor. Ich und noch jemand, den anderen kennt ihr. Den zeig ich euch dann, wenn's soweit is. Vorausgesetzt, es kommt dabei was raus, was ich euch zeigen kann. Das machen wir ganz spontan und kurzfristig übers Wochenende. Und dazu muss ich morgen sehr früh fit sein. Darum müssen wir heute sehr, oh shit, das wollte ich eigentlich nicht. Darum muss ich heute zeitig aufhören. Damit ich nicht so, oh, nicht sterben. Okay, ist die Hitbox doch groß genug. Jetzt gehen wir mal da hin, wer ist denn da, warum sterben denn dort Leute? Da muss doch irgendwas geben dann. Was gibt's da? Wandertag am Wochenende. Ja, aber wir machen am Wochenende was. Der Plan oder der Titel der ganzen Geschichte hat Blödsinn und Nice. Und ob was rauskommt, weiß ich nicht. Das zeig ich euch dann am Montag. Okay, mehr mag ich nicht sagen. Lassen Sie sich überraschen und gut ist. Kommt man doch auch auf für hundertprozentig, oder? Nein. Verpiss dich da oben, du scheiß Ausfliegen! Schattenreich-Rune, kann ich alles nicht brauchen. Ihr könnt jetzt da 5000 Fragen stellen natürlich, was ist, ich werde es euch nicht sagen. Ich hab eigentlich eh schon wieder zu viel gesagt, dass man über. Oh shit, Motherfucker, was bist denn du wieder für einer? Schleichen wir, da schleichen wir uns jetzt an. Der schaut wütend aus, der hat einen großen Hammer. Ja, einen großen Hammer. Aber wenn ich da, da muss ich springen, oder? Dann hört er mich, der Huhn. Was ist denn das für einer? Einen haben wir noch gar nicht gehabt. Haben wir einen schon mal gehabt? Weiß nicht. Bavarian Dream! Kuss auf die Nuss. Okay, wieso? Okay, chill, chill, chill. Den kriegen wir schon. Komm, du haust zu, ich hau zurück. Vielleicht hau ich ja nicht zurück. Okay. Wow, wow, wow. Der versteht gar keinen Spaß, der Typ. Nicht so greedy sei. Wow! Was zur verfickten Hölle war das? Okay. Oh, Meister! Huh, was ist denn, Alter, ich hab nicht gewusst, dass die komischen Ritter noch mehr auf Crack sein können, wie se eh schon sind. Der Hammerhelm des Schmelztiegels. Wenn der mal nicht brachial ausschaut, dann weiß ich's auch nicht. Gib Hammerhelm. Was hab ich denn da eigentlich? Rakasha-Helm. Ich hab irgend so einen komischen blöden, ist ja wurscht. Oh, fetter Helm. 7,5. Ist aber schlechter wie meiner. But look at me. I'm a hammer now. Na, gefällt mir nicht. Einsamkeitsrüstung, beste Rüstung. Zero Dead First Try, da, der Bernie hat's verstanden. Sonst wieder keiner. Ohne Schädel werd die 15 Mal gestorben. Sag ich dir, wie's ist. So, wo müssen wir jetzt da hindüdeln? Wo haben wir überhaupt? Ah ja. Und dann kann ich mir vorstellen, dass da die Brücke umgeht. Ja, gut, vielleicht ist die auch gebrochen, aber dass da irgendwo umgeht, müssen wir da um. Finden wir schon. Du, das finden wir eben schon. Oh, da ist eine Gnade. Sehr gut. Sehr gut. Diese sehr gut. Da ist ein Skarabäenfragment, bitte. Danke. Da ist noch eins. Nö. Nachricht vom Dani. Dani! Wie schauen wir aus? Wo sind wir? Was tun wir? Was wird da? Da ist die Brücke! Vor unseren Nasen ist die Brücke. Schauen wir mal. Inventar. Skarabäenfragmente. Drei Stück. Das heißt, wir können noch mehr aufleveln, oder? Ja, schau hin. Mittlerweile bin ich sogar schon Stufe 11. Jetzt sind wir Stufe 12. Geht eben schon etwas, du. Geht eben schon etwas. Ist der Ritter da wieder da, wenn ich ihn da geschlagen hab? Nein, nein, der ist weg schon, ja. Ist doch ein special named Dude. Hast du nicht auch die Waffe vom Ritter bekommen? Ja, die können wir uns natürlich auch mal anschauen. Das war, glaub ich, ein fetter Zweihandhammer, oder? Wo ist er denn? Wo ist er? Devonias Hammer. Ja, aber skaliert halt auch wieder mit Geschick und ich hab fast nix in Geschick hineingeskillt, aber wir können uns mal anschauen. Ja, der verfickte Hammer ist halt dann so groß wie ich. Wow. Ja, was passiert, wenn wir das so nehmen? Was kann er so? Okay. Das ist der Schnitzelklopfer Elden Ring Edition. Luis, merci dir, Schluss jetzt! Pfui! Da gibt's den Skarro-Fragment-Spot bei der Schattenfestung. Schattenfestung, Schattenfestung, Schattenfestung. Wo Schattenfestung? Ich kenn den Schattenbergfried. Was meinst du da? Da in der Nähe irgendwo? Wuchtiges Viech, Alter, leck mich am Gesäß. Ich glaub, mit Skarro Stufe 12 wärst du so Brecher beim Blämi-Boss, aber ich wünsch dir natürlich dann nur das Beste, wenn's soweit ist. Lobi, das werden wir uns anschauen. Ich weiß nicht, wer der Blämi-Boss ist. Bis jetzt haben wir ihn jeden noch unter fünf Tries geschafft. So. Und wer mir kommt mit, ja, mit Mimic kann ich's auch, ja, dann weiß ich nicht, dann try hard irgendwo anders umeinander oder so. Mit welcher Tastenkombi nehme ich meine Waffe in beide Hände? Herr Bayer, auf der Tastatur weiß ich es tatsächlich nicht, aber Y gedrückt halten und ich sag immer R1 dazu. Und dann kannst du wechseln, dann nimmt er's in beide Hände. Oder umdreht, glaub ich. Ja, umdreht geht natürlich nicht. Y gedrückt halten und dann ist es RB. Ich hoffe, RB. Blämi-Boss ist gleich zwei Pimmel. Ah ja, okay. Ja, we will see. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Außerdem hat's ja einen Patch gegeben. Es hat ne. Oh shit, Motherfucker, da steht der andere Depp hinten. Okay, das machen wir jetzt so. Ich weiß nicht, wie wir's machen, aber wir sammeln mal das ein. Schauen wir uns irgendwann. Er scheißt jetzt da irgendeinen Mist um, oder? Oh, ganz schlecht. Ah, nein, nein, nein. Kommt mir her mit seinem Flammenwerfer, oder? Du kannst mir am Arsch lecken. Den lassen wir auch gepflegt stehen. Die komischen Riesentypen da, die kennen uns mal. Mir reiten mer jetzt da in das finstere Loch. Weil ich glaub, da gibt's ebbs. Was, warum is denn da eigentlich so e komische rode Letten am Boden, wenn ich lauf? Weiß man nicht. Da rennen lauter Vegel. Die lassen mich in Ruh. Irgendjemand, ich glaub, schießt da schon wieder irgendeinen Scheiß da einer, obwohl ich gar nicht da bin. Der soll jetzt mal abhauen. Abhauen, lass mich! Oh Gott, wo gehn mer da hin? Weiß es nicht, ich mag mit dem nix zu tun haben. Da, oh, Schissel, Motherfucker. Geh weg. I go away. Ich weiß nicht, wie mer's machen, aber ich geh. Du, Brudi, ich geh. Is das okay? Was? Oh, no, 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 das is alles nix, der scheißt Sachen umeinander, das is nix für mich. Ich weiß nicht, wo mer hin müssen, ich geh da auf. Ich geh da auf und dann nehmen wir mal einen Blick in die Karte hinein, wo mer grob hin müssen. Da schaut's doch gut aus! Gnade, Gnade, Gnade dir, Gott! Hopsa. So, eins nach dem anderen, Kinder. Ganz langsam. Tastatur is E halten und linke Maustaste. Herr Drakun, herzlichen Dank. Aber wer mit der Tastatur dieses Spiel spielt, was is denn das da hinten schon wieder? Wenn lauter komische Bänkerl umeinander. Ja, da gehn mer lang. Das schaut doch für mich gesund aus, oder? Oh, das stimmt sogar. Da lang, da lang und da auf. Ja, kriegen mer schon. Kriegen mer schon. Da geht's her. Ich hau euch alle einen Knockout nosch. Irgendjemand hat übrigens geschrieben. Oben is ein verdammter, verdammt, is da schon der Boss? Gar keiner. Das is der offizielle Boss, ne? Was haben denn die da oben eigentlich für Problem? Ja, natürlich haben da jetzt Wölfe, is ja klar. Einfach reindreschen, weil's ja wurscht is! So, au! Komm, geh weg! Komm her und kriegst mehr. Ja, super, freilich. Ja, sicherlich. Freilich kannst du mitfahren, Freund. Und du auch. Alle können mitfahren. Na, das hat jetzt von unten hat das ausgeschaut, als wär da schon der Bossraum herum, aber das war irgendwie komisch. Buff ins Maul. Heal ins Maul. Hot ins Maul. Schädel raus. Weiter im Programm. So, wo sind wir da? Da schaut's gefährlich. Ja, ganz tolle Geschichte. So, wo sind denn die, die die Dinger da umeinander werfen? Da hinten steht. Zielen die auch oder machen die das einfach? Oh, da is einer mit Glitzer. Gehen wir erst zu dem mit Glitzer. Erst gehen wir zu dem mit Glitzer. Vielleicht hat er was für uns. Geisterkalkulus, okay. Du speibst dein Scheiß gefälligst woanders hin, du Affentyp. Was haben wir da? Das kann was gut sein. Das nehmen wir mit. Das Skarabaum-Fragment, schau hin. Das is jetzt da nur so ein Zipfel Adam herin. Freilich, schaust in die falsche Richtung, kennst es selber wieder nicht. Hau ab! Das war, na, da gehen wir noch weiter. Da schaut's nach Turm aus, was auch immer da hinten ist. Fort! Instinktiv hätte ich eigentlich viel früher nach rechts schauen müssen, weil die fallen eh alle mit. Da kann ja keiner was von euch. Das is ein totales Trauerspiel da. Geistergrabstein. Den hab ich auch noch nicht gehabt. Doch, Material zur Herstellung von Objekten. Frau Schröll! Kuss auf die Nuss, merci für den Resub. Und die Denise! Ich hoff, die Denise is noch da. Es tut mir leid. Welcome to the squad. Danke für die Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt mit den Mitgliedschaften und Donations. Ich muss mich konzentrieren. Ich mag nicht sterben heit. Was is jetzt da? Ach, ich bin jetzt wieder Vollidiot. Ich bin ein sehr Depp. Affe mit dem Zug, was auch immer passiert. Aufnehmen musst sei Item schon vom Topfmann. Hab ich aber aufgenommen. Ich hab's aufgenommen. Wir haben das Zeug da gekriegt da. Geisterkalkulus. Hoff ich. Is zumindest dort gestanden. Ich hab schon kurz geschaut, so is es nicht. Oder wieder Pferdln? Ja. Wo sind wir jetzt da? Okay, dann mal da hinten. Gehen wir einmal da in die Richtung grob. Da scheint mir gar nicht. Oh na, da is schon wieder so ein unangenehmer Dude. Auch da hinten leicht's gelb. Ja, den da schlagen wir. Was tut man sonst? Da is er, du Pimmel! Da kannst du zuerst nix, du Pappenheimer! Pappenheim-Düdelzepp! Total. Göttliche Vogelfedern. Kriegen mer do lauter so Anrufungen und so weiter. Das brauch ich alles net. Ich hab ja Hacke. Kennst du das selber wieder? Dopf incoming. Labi nix. Seh ich keinen da. Wir haben meilenweit entfernt. Oh shit. Das wollt ich net, das wollt ich net. Was ist das da? Nimm jetzt mal mit. Was ist? Ein Rauhnest. Nee! Hast du gleich mal Hacke ins Gesicht eingeschmiert kriegen, du. Okay, Ruhe. Naja, gut, wie's da drin dann mit dem Dopf wieder ausschaut, ist wieder was anderes. Wieder was anderes. Was haben wir da? Okay. Erstens links und dann Anrufung versuchen. Unangenehm. Hey, moin, Meister! Sagst du zu dem Batzen Feier im Gesicht? Nein, das ist nix. Du Wichser, schießt durch mein Schädel durch. Das glaubst du sowieso nicht. Ey, die sind so ekelhaft, Alter. Dieses Rumgewusel. Was, wer designt denn solche Viecher? Was für einen Vollschaden muss denn ich eigentlich haben, dass ich... Okay, komm, hör mir doch auf! Die Frage ist jetzt, was wir da jetzt für Krankheit kriegen, wenn wir da einsteigen. Ah ja. Irgendeine Fäulnis-Scheiße. Gut, dann bleiben wir am Rand. Gehen wir erstmal, er hat geschrieben, erstmal links. Dann gehen wir natürlich erstmal rechts. Ist ja klar. Ich trau nämlich den Leuten, die da Sachen schreiben, keinen Meter nicht. Okay, rechts. Oh, da geht's oben schon hin. Komm, ich springen. Ja. Ja, da haben wir hin, wenn wir runterfallen. Gibt's da einen Hebel? Da ist ein Hebel. Da ist ein Hebel! Fertel, du hast aber die richtige Anrufung dabei, um die Fäulnis zum Heilen, falls es ist. Das ist die da, gell? Nein, nicht gib mir Kraft, Flamme, heil mich. Ist das die ganz normale Scarlet Rot? Ich hab keine Ahnung. Oh Gott, ich weiß schon wieder gar nicht, wo ich hin will. Jetzt hab ich die Treppen da entdeckt. Wird man auf dem Pferdl eigentlich auch krank? Lol. Und düdelt man mir so da durch, ist ja klar. Du, dann nehm ich das mit. Aber Scharlachrot ist tatsächlich so Scarlet Rot anscheinend. Das nehmen wir auch mit. Au! Die Dinger nerven so hart. Und dann laufen wir einfach davon. Und dann gehen wir da rauf und schauen, was da los ist. Was ist da los? Ist da was los? Gnade! Oh. Ich lauf von Gnade zu Gnade, ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie's ist. Dann haben wir schon da auch schon, ja. Passt, gut gegangen. Hello! Okay. I have a very bad feeling about this. Treppe hoch ist gleich Depf incoming. Ja, ja, okay. So, ist das ein Story-Boss? Ist das ein großer oder ist das ein Gnade und Boss? Ja, gut, dann ist es lustig. Was tat man sonst? Selbes Spiel wie immer. Dreimal ohne Mimik, dreimal mit Mimik und dann hol ich zwei von euch, die mich carryen. Ist das okay? Ja. Also pass auf, du hast mit das Ding hier. Das ist wahrscheinlich irgend so ein Scarlet Rot Scheißboss, oder? Ist eh klar, was war's denn sonst? Wir machen diesen hier. Höhlenring. Für die Fläh gibt's ein Pulver, für die Schuh gibt's ein Wichs, für den Durscht gibt's ein Bier, nur für die Blödheit gibt's nix. Brauchst du noch nicht. Das ist ein schöner. Das ist wirklich ein schöner. Jetzt pass auf, jetzt machen wir so. Flamme, gib mir Kraft. Das hauen wir uns einfach rein am Anfang, weil's wurscht ist. So, und rein damit. So! Let's have a look! Erinnert mich an Dark Souls 1. So, was kannst du? Geh weg. Das gleich mal nicht geschäbert. Die fahrt mich einfach umeinander, Alter. Okay, nicht greedy werden, erst mal schauen, was so los ist und. Hallo, ich darf mich heilen seit einer Viertelstunde. Kriegen wir das hin? Okay. Wieso hab ich mich jetzt nicht geheilt? Jetzt im Ernst mal kurz. Ich hab jetzt 25 Mal, glaub ich, auf den Heilen-Knopf und der heilt sich einfach nicht. Was ist das denn für eine dumme Scheiße? Na ja, gut. Das war der Schauen-wir-mal-Topf. Hilft eh net. Gut, die ganze Umenanderbafferei, sag ich dir, wie es ist, die sparen wir uns jetzt, weil da seh ich sowieso schwarz. Die ist wieder bis zur Hälfte, ist wieder einigermaßen machbar und dann dreht's komplett am Rad. Ich weiß genau, wie's läuft. Kann ich das blocken? Bist du eine hässliche Kackfrisur, Alter! Ich wollt mal was ausprobieren, was ich in einem Kurzvideo gesehen hab. Hallo, darf ich mir jemals wieder aufstehen? Heil di? Ja, jetzt geht's heilen. Keine Ahnung, was das wieder war. I have a very bad. Jetzt hab ich's schön runnergenommen, ich Depp. Oh, meine Runen sollt ich vielleicht zusammenklauben. Ja, draufgeschissen. Ah, hat's früh gehupft. Vielleicht komm ich hinten zu die Runen, schauen wir mal. Na, wie viele Phasen haben wir? Das ist sau zu einfach. Bis jetzt. Okay, ich halt mein Maul. Was ist hier? Schon verstanden. Okay, okay, okay. Ah, shit, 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 shit. Okay, jetzt probier ich wieder en Scheiß aus, das. Das war jetzt dumm. Ah, das war jetzt dumm. Warum tu ich das? Warum tu ich das? Warum probier ich mich jetzt da gegen die Scharlachfäule zum Heilen? Ach, geh weiter. Und das ist noch nicht alles. Das brauchst du mir nicht erzählen, dass das der ganze Boss ist. Das brauchst du mir nicht erzählen. Das brauchst du mir nicht. Aber bis dahin ist er machbar. Seh ich, dass der machbar ist. Jetzt pass auf, jetzt hauen wir uns das ein. Und wir hauen uns Gib mir Kraft am Anfang ein und Heile mich lassen wir gleich drin und dann steppen wir rein und schauen wir, ob das jetzt bloß Dusel war oder ob er wirklich einigermaßen machbar ist, der Krippi. Nicht so greedy sein, die haut immer zwei-, dreimal zu. Was? Ich hab blockt, du Kacknudel. Konzentration. Raus hier! Net greedy wearen. Net greedy wearen. Na! No! Oh no! Na komm, jetzt lass mir heilen! Jetzt geh noch een Schlag her, du dumme Sau. Es war net alles, oder? Schee. Heilige Scheiße, war des am Schluss außi noch schnell knapp. Holy shit, war des am Schluss außi noch schnell knapp. Alter, des war absolutes Pro-Gaming, mag ich behaupten. Wenn des kein Like net wert is, weiß ich's aa net. Easy! Ich schwöre bei Gott, ich hab den Boss vorher net gesehen oder irgendwas. Des grenzt an ein Wunder. Des war der einfachste Boss bis jetzt im ganzen Ding. Die trifft die ja net. Also jetzt mal ernsthaft, wenn du da bleibst, die trifft die net. Und die Dinger, die Schwinger han irgendwie angenehm zum Ausweichen aus irgendeinem Grund. Keine Ahnung. Vielleicht war's auch bloß wieder mehr Dusel als Verstand. Ich hab doch einige Estus gebraucht, so ist's net. Das is Pro-Gaming, oder? Okay. Hey, ich kann einen Boss einmal umbringen ohne scheiß Mimik, hallo? Runen aufklauben, net vergessen, die han sowieso weg. Also die 100, wie viel haben wir da gehabt? 180.000, irgend so, die han sowieso fort. Nein, is net! Oder? Ja, easy, oder? Also, jetzt ungelogen, das war bis jetzt der, ich weiß net, ob se ihn generft haben oder net, das war bis jetzt der einfachste Boss von alle. Ich hab jetzt eigentlich schwerstens damit gerechnet, dass der eine zweite Phase hat und völlig am Ausrasten ist. Und du wieder keine Zeit hast zum Draufhauen oder sonst was. Aber ganz ehrlich, da, wenn's die ganze Zeit relativ nah dran bleibst, ein Schädel hast, das ist natürlich doch auch ein bissel ein Easy Mode, muss man auch sagen. Die hat oft ins Schädel eingehaut. Und immer wieder mal kurz, die hat auch ziemlich viel Schaden gefressen und so. Also, vielleicht kommt's mir auch bloß so vor, ich weiß es nicht. Stufenaufstieg! Was wollt man eigentlich? Kondition! 2 Punkte Kondition, dann können wir wieder eine schwerere Rüstung anziehen. So schaut's aus. Kondition brauch ich auf 60. 60! Dunkelkavalleristen, Beinschutz. Ja, für d Fieß klangen's noch net, aber für d Handschuh kann's klangen, hä? Lendl Rittel, Stulpende, es is aa schon. Ah, leck, da fehlt's ja himmelweit, Meister. Da fehlt's ja himmelweit. Veteranenstulpen, 6,3. Is mittlere Last. Na ja, gut, hilft net. Nehmen wir d Veteranenstulpen. Schwere Rüstung reingeprügelt. Easy, Alter. Den Boss hätten se am Anfang hinstellen sollen. Ja. Mei, ich kann, keine Ahnung, vielleicht war's aa wieder mehr Dusel als Verstand, aber mir is jetzt das, ich glaub, vielleicht is das sehr viel persönliches Empfinden. Für mich war das jetzt da grad der einfachste, also der einfachste Boss bis jetzt. Richtige Boss, jetzt net diese Zwischentypen da, wie der Ritter der Einsamkeit und so. Der Löwenmann, der war ab Phase 2, leck mich doch am Arsch dann. Was haben wir da wieder alles? Wo haben wir jetzt da? Haben wir das jetzt da? Wo haben wir da? Was soll ich machen? Hallo, wer seid's denn ihr? Ich hau sicherheitshalber mal drauf. Als Schildbuild 100 Prozent der angenehmste. Ja, weil die aa schön da reinhaut. Ins Schädel und net von oben und keine Ahnung. Und der Spießangriff, wenn's entgegenspringt, der war irgendwie schön zum Wegrollen, schön zum Timen und ihre Schwinger, die gingen irgendwo hin, bloß net auf mich, keine Ahnung. Den Siegelbaum verbrennen! Zünd'n an, den Schund! Zünd'n an! Es ist ein Patch zur Schwierigkeit rausgegangen, Herr Müllschuster, das ist richtig, aber es wurden keine Bosse oder sonst irgendwas generft, es haben bloß die Skadobaum-Skalierung, die hat sich ein bissel geändert, die geht ein bissel steiler am Anfang, um ein paar Prozent. Also es ist nicht so, dass auf einmal das Spiel zum Hosenbiesel-Parcours wird, sondern man macht ein bissel mehr Schaden und man hält ein bissel mehr aus. Das ist alles. Aber nicht unfassbar viel, ein bissel was. Goalie, merci für den Fünfer. Ein wunderschönen Mittwochabend. Ist sie der Herr wieder nüchtern? Ja, geht schon wieder. Geht schon wieder. Das hat sich aber ab morgen wieder erledigt. Wahrscheinlich. Kuss auf die Nuss, Goalie. Ich hoff, du bist noch da und bist mir net bes, dass ich dich net gesehen hab. Ich war konzentriert im Bossfight, Alter. Hast du den Wuldsau-Boss schon gelegt eigentlich? Das war mein schlimmster Boss nach dem Endboss vom DLC. Wuldsau wahrscheinlich net. Ich weiß nämlich net, wen du meinst. Willkommen im finalen Gebiet vom DLC. Oh! Macht das finale Gebiet im DLC dann genauso viel Spaß wie der Haligtree, wo auf einmal die Viecher die alle wieder one-hitten und ja, wir werden sehen. Stündel haben wir noch. Ich hoff, ihr seid mir net bes, dass wir heut einigermaßen zeitig aufhören müssen. Ich tät aa gern weiterspielen. Und langsam aber sicher, sag ich aa, wie es ist, tät ich gern dann wieder was anderes spielen wie Elden Ring irgendwann einmal. Ja, wie viele Bosse kommen denn noch? Zwei, glaub ich, haben's noch, oder? Oder kommt bloß der Endboss? Oh, das Art-Design ist so fucking awesome. Erinnert mich aa sofort an Dark Souls 1 bis 3. Fuck, wie heißt denn das Gebiet, wo die schwarzen Ritter rumstehen, die die mit die Bogen abschießen? Das ist das bekannteste Gebiet in Dark Souls und mir fällt's net ein, ich Noob. Er hat noch so Minimum 20 Bosse im DLC über. Ja, ja, das weiß ich schon, die ganzen Mini-Dinger schon. Mir geht's jetzt hauptsächlich um bis zum Endboss halt. Story-Bosse. Aber Birger, was anderes. Hast du deine Feuerbälle nimmer für Zusatzschaden in der Ferne? Doch, hab ich schon noch. Hab ich noch. Aber die nutz ich halt net, weil es dauert alles so lang, die scheiß Spells da oben durchschalten. Das hat mich vorher am Boss gekostet. Anor Londo! Danke, Lobi. Dankeschön, um Gottes Willen. Und der Löwensepp auch, ja. Ja, und der Labi natürlich auch. Ich bin der Kacknoob hoch 30. So, und jetzt sind wir wieder quasi. Ah! I see, I see. Das Gebiet, wo ich ganz am Anfang hin wollt, ist natürlich das Endgame-Gebiet, ist ja klar. So, jetzt machen wir da mal so. Verlorene Gnade entdeckt. Da sitzen wir uns jetzt auch nochmal schnell hin, weil ich mich da nicht porten kann. Warum kann ich mich da nicht porten? Jetzt kann ich mich wieder porten. Weiß der Teufel, was da los war. Nein, nicht dort! Ich wollt die Nachricht lesen. Go away. Go away. Go away! Nachricht lesen. Sie dürfen nicht. Oh, sie dürfen nicht. Okay, dann geht's da wahrscheinlich nicht rein. Herbeirufungsreserve aktivieren. Haben wir noch Loot? Dass man einen Loot immer im Arschloch findet. Wie viele Scadutree-Fragmente haben wir eigentlich? Eins, gell? Also brauchen wir noch zwei. Naja, kriegen wir schon. Weißt, was wir heut auch mal machen? Da erinnert's mich, um 5 vor 10. Dass wir kurz einmal in die Schattenfeste zurückgehen oder in unseren Safe Spot zurückgehen und uns die ganzen Waffen einmal von den Bosse anschauen. Hab ich auch noch nicht gemacht. Ich weiß gar nicht, ich schau mir das alles nicht an, weil ich immer mit meiner einen Hand spiel. Wahrscheinlich ist vielleicht eine gute eine Hand dabei, keine Ahnung. Oh Gott, wenn da heraus schon wieder rote Blutflecken sind, klang ich eh schon wieder. Wer ist da drin? Wer ist da drin? Ich riech schon wieder einen Reiter. Bei Reiter krieg ich's Kotzen. Ah, Rand. Okay, gehn mer. Schauen mer, was passiert. Hauen mer einmal in die Fotzen. Oh, müssen mer noch kurz einen Buff einnehmen. Passt das? Was haben mer da? Wo ist der Besi? Ah ja, ich seh ihn schon kommen. Ich seh ihn schon kommen. Kommst du oder kommt ihr jetzt zu zweit oder was ist denn der Plan? Wow! Was, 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 was? Nein, mit dem Kampf fangen mer uns gar nicht erst an. Ah. Der Karate-Bert. Bitch. Alter, du bist doch Vollgas. Gefährliche Stelle! Kannst du mir mal am Arsch? Am Arsch, Futt einer. Du Pimmelberger. So. Da schauen mer jetzt. Warum immer Rand? Können mer mal nachschauen gehen, was es am Rand so gibt. Ich hab grad einen Golden Shower gemacht, ja. Mit Säurepisse. Ah, Vollsprint! Im Vollsprint renne ich da ein. Jetzt, wenn da bloß so goldene Teufel kommen, sobald es zwei werden, wird's ekelhaft. Kinder, sobald die zu zweit kommen, wird's grässlich. Da hinten ist schon wieder so ein Safe-Dingens. Das ist da normal nichts Gutes. Ach, da ist eine Gnade, die hab ich gar nicht gesehen. Bin ein blinder Hu, bin ich. Nehmen mer natürlich mit. Sind aber nicht viele Gnaden da nebeneinander. Jetzt gehen mer gleich mal da ins Eck hinten. So, grüß Gott beinand. Was ist da? Nebel oder Bestie? Aha. Heilung anbieten. Was soll das heißen? Das ist ein riesengroßer Fettsack. Smaug, is it you? Ich trau der Gaudi nicht. Probieren mer mal den Fettsack, aber da haben noch andere rundum. Gehen mer mit dem. Hey, Fettsack, wie schauen mer aus? Kommst du da allein oder kommen da die anderen mit? Hey, kommst du? Chekhov, kommst du mal? Meister! Na, der zaubert jetzt da um, oder? Und ich muss da um. Ich geh da rein. Alle mal! Okay, bye! Wow! Du Bitchen! Da wird gar nicht noch umeinander gefachelt. So. Ruhig. Da geht's auf alle Fälle runter, das ist schon mal nice to know. Jetzt schauen mer da mal, was tun mer mit denen da. Kann ich mich da. Oh, die sind fei. Die sind fei, das ist unangenehm. Machen mer so. Die sind so fei, dass ich da jetzt eigentlich kein Interesse da hab, mit dem zum Kämpfen. Und wenn dann da herinten, ohne dass die ganze Bagage da. Jetzt machen mer mal das da so. So, Fett. Ja, das war klar, dass du mit deinem Ranzen zuhörst. Du, ja, jetzt kommt der Feuerschund. Hab ich schon verstanden. Wie weit geht das so? Ja, nicht weit genug. Okay! Ist schon gut. Weißt du was, den dreschen mer einfach über den Haufen. Wir heilen uns und wir dreschen ihn zusammen. Komm. Fettsack, kannst du überhaupt nix. Was haben mer da? Verehrte Geisterasche. Oh, der droppt da was Gutes schon, ja. Da geht's nach unten, da waren mer vorher, das haben mer vorher von oben gesehen. Was haben mer da? Die grässlichen Fliegenarschlöcher. Grässliche Fliegenarschlöcher! Gleich weg damit. Alter, der Gegner ist so fett. Gut, ah! Macht's dann. Hau ab! Da, andere Fliegen. Drum schön kannst du haben. So, einmal, kannst du einmal. Stinkt auch schon wieder alles nach Trap da. Das, was ich da sehe, ist eine Trap. Uai, ai, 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 ai. Was? Als hätte es nicht geschmeckt, Alter. Als hätt es net gschmeckt, du Mistviech, du angeschissenes. Heilen mer uns jetzt und dann, was mer schon lang nimmer gmacht haben. Mistviecher. Das nehmen mer sauber zwee her, nehmen mer das. Zwei Geisteraschen haben mer jetzt gekriegt. Das heißt, bei der Gnade kannt ich jetzt den Mimik aufwerten. Das schadt wahrscheinlich net. Herr Winkler setzt Ranzen ein. Es ist sehr effektiv. Ja, bloß springt der net so. Was tut denn das so? Ist das das, wo mer von oben runnerspringen hätt kennen, gell? Ja. Gut, dann gehn mer wieder auf, löschen mer die andere Saubagage aus. Konzentrazioni. Konzentrazioni. Zero Depth möcht ich da sehen, Kinder. Zero. Jetzt machen mer mal diesen hier. Schon frei haben. Du, und wenn mer's schon dabei haben, probieren mer's gleich nochmal. Ja, au! Wer schießt da mit Scheiß? Hau ab! Erst looten, dann. Mistgrippe. Ja, lol, was ist denn das wieder für eine Taktik? Sag! Zauber-Gatling Gun. Unangenehm. Stefan schreibt, Mimik aufwerten, wo dir der Endboss aa so viel Zeit lässt, die zu holen. Oh shit. Ja, I see. I see, I see. Das heißt, der Endboss, den müssen mer ohne Mimik machen. Das wird wahrscheinlich das unendliche Trauerspiel, das sag ich dir, was ist. Endbosse waren in DLCs schon immer hart asozial. Bis jetzt waren alle Bosse hart asozial. Bis auf der letzte. Der war nicht easy going, aber er war going. Kommt man da? Stirb ich da? Niemals. Kommt man da runner? Na, glaub ich nicht. Ey, wie ich das hasse, auf solche Dinger umeinander zum Laufen. Irgendjemand schießt schon wieder auf mich, oder? Ich hab's genau gehört. Ich bin der Hackelsepp und Hackeldepp. Spira, was ist das? Was ist das? Beschwört eine Lichtspirale, die zu Füßen des Gegners ausbricht. Ja, bei 48 Glauben kann ich nicht benutzen. Kann ich nicht benutzen. Das kann ich auch nicht benutzen. Wir haben lauter Sachen gekriegt, die ich alles nicht benutzen kann. Das ist nix. Mister DM! Ich hoffe, das war Ihrem Gruß angemessen. Jetzt für den Resub. Andorfer Weißbier aus Passau. Was, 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 was? Irgendwas mit Weißbier? Schon wieder ums Saufen, oder was? Ich hab jetzt erstmal genug vom Saufen. Was haben wir da? Haben wir da gekommen? Ja, aber hier sind wir gekommen und in diese Richtung müssen wir. Zurück. Ach shit, da war Loot gelegen, gell? Dann komm ich wieder zurück. War wieder mehr Dusel als Verstand. Den Loot hab ich einfach eiskalt übersehen da. Stummfinger-Magazin, ja. Dann gehen wir wieder zurück, wenn wir da zurückkommen. Ich glaub nämlich, wir kommen da zurück. Gut aus. Du, das sieht gut aus! Dann gehen wir da weiter. Und linke Seite. Oh, wen haben wir da? Das ist wieder irgendein großer Unangenehmer. Bist du ein großer Unangenehmer? Du schaust nicht. Wow! Du. Oh, shit. Ganz toll. Ja. Ja, sag einmal, was ist denn mit dem? Diese scheiß normalen Scheißgegner, die auf 800 Kilo Crack umeinander laufen. Leck mich doch dann! Holy shit, Mann! Ah! Und dann droppt er noch net einmal was! Stell dir vor, von dem kommen zwei, kannst, ja, okay, Alter, vier deinstallieren. Tschüss! Tschüss mit Ö! Döterö! Ah, Drachenblitzfett. Na, was? Ah! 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 Was? Ah! Alter, ich bin meilenweit weg von dir. Spinnst du komplett, oder was? Ja, komm. Na, was ist denn das wieder für ein... Ja, Alter, wie soll das denn laufen, Freundchen? Ja, okay, okay, was ist? Was ist das? Hä? Was ist das? Ach, das ist ein weiter Weg. Was, gehen wir da Treppen auf? Was weiß ich. Wahrscheinlich geht's nicht weiter da. Ah, das ist eine miese Scheiße. Vor allem ist der Gegner davor, ist der dann wieder da? Und natürlich geht's da nicht weiter, ist ja klar. Total klar, da oben sitzt der, ich seh's genau. Kann ich nicht mehr runterspringen oder irgendwas da, oder? Oder da unten lauft der andere umeinander, der geht nicht, der lauft. Oh, I found something. What is this? Is this a shortcut? I don't know. I don't think so. Hätt ich einfach runter laufen können. Ja, gut, halt einmal. So, die Frage ist, wie kommen wir jetzt da schnell? Jetzt muss ich die ganze Scheiße. Ah, das ist ein langer Ding. Ja, probieren wir's greedy. Nicht runtergefallen. Okay, der Fettsack kann nix, das ist schon mal gut. Die müssen wir wegmachen. Ja, uns wieder erwischen lassen. So, die da hinten können wir lassen. Jetzt probieren wir's mit greedy. Ja, ja. Ja, natürlich. Die sind schon so scheiß miese Stellen, dass es spät ist. So. Dann tun wir uns das Trankerl hinein. Dann tun wir uns Heilung hinein. Dann tun wir uns die Heilung hinein. Dann beten wir zu. Oh, leck, der Blitztyp ist. Oh, unangenehm. Oh, unangenehme Scheiße, Alter. Bitch! So, wie kommen wir jetzt da oben auf? Hab ich irgendwie am... Erhöht die Resistenz gegen Blitzschaden bis ans Äußerste. Jetzt haben wir große Last, das ist natürlich nix. Und 4,3 nehmen wir dabei die Dinger da. Kann ich noch rollen? Ja. Hashtag easy übrigens. Renn durch, Gnade, das ist der Plan. Das hab ich vorher auch gemeint, der legt mir das ja in den Weg ein. Das nehmen wir mit. Ja, und wenn du da einmal getroffen wirst. Nein! Oh, leck. Boah, leck, Alter, leck mich doch am Arsch! Hast du mein Leben gesehen, Alter? Ich versteck da ins Ecke, da versteck ich mich, da so. Okay, tschüss dann. Puh. Den Blitzding, wenn ich jetzt nicht angelegt hätt, wär ich tot. Es war illegal. Sag ich freiwillig, es war illegal. Mach die Tür jetzt auf! Und wenn do a Gnade oben is, die nimm i und dann geh i widder obi und erschlag en. Einfach aus Prinzip. Dem Affenarsch. Holy shit, war das knapp. Skadu, skadu, geschützte Worte wachsen zusammen. Hier lasse ich alle meine Ängste zurück. Das hammer noch nie gehat. Brudi, machst du Gnade berühren? Wie knapp, wo is denn Bier mal? Ja, wie heißt dieser Place? Ich hab keine Ahnung. Mehr Dusel als Verstand. Und jetzt renne ich. Kann man den umbringen? Luis! Is das a asoziale Scheiße? Das trifft's auf den Punkt. Aber ich hab wieder mehr Dusel als Verstand gehat. Das Ding hol i mir noch da. Ja, da kannst du mal weg! Da roll ich rein, du! Kann man den da hauen? Kann man den da schlagen und er bleibt? Ich probier's. 165.000 Runen, drauf geschissen! Einfach Biberl mit dem Hackel im Kieberl! So, jetzt tust du da nochmal rundum, bist fertig. Oh shit, mistakes were made. Du Klappspaten, du, der tät eh nix aushalten. Da kann man doch eigentlich mit dem Pfeil obischießen, hä? Da kannst du einfach hingehen. Gold? Ach, is das Gold-Damage dann, oder was? Da unten is a Item. In Gottes Namen, wir können da kann man obispringen. Wir haben, Freunde der Sonne, wir haben etwas entdeckt. Wir haben etwas entdeckt. Oh, da kommt man obi, ja. Wenn da nicht wieder der wütende Riesentyp drinsteht mit Erst lesen. Ist dieser Trap Mist voraus? Oh. Nein, nein, Aschen. Brauchen wir nicht. Mimik, Stärkste. Was wir entdeckt haben. Obacht, da schaut's nach Schwerkraft. Ja, ja. Ich hör euch schon dropsen. Ah, ich weiß nicht. Ah, ich weiß nicht. Ich kann's nicht sagen, ob's da nach Schwerkraft. Lass mer's einmal sein. Lass mer's einmal sein. Na komm, lass mal gut sein. Schaut nämlich ja irgendwo. Na, lass mal gut sein. Lass mal gut sein. Das ist ein massiv langer Weg zu einer Waffe und einem Fragment. Wo kommt jetzt der Zauberscheiß her? Ah! Irgendwann den hab ich umdüdelt. Ist der wieder da einfach dann, oder was? Wer zaubert denn da noch? Da oben ist einer, oder was? Oder ist es einfach, was es ist? Naja. Steigst mal am Hut, deinem Schund. Du Pimmelberger. So, gehen wir her. Ach, schau, hier, Segen des Schattenreichs. Dann gehen wir die Geisteraschen aufwerten. Jawohl. Und dann gondelt man uns wieder einen Buff rein. Heilen wir unser Stickerl. Und dann schauen wir wieder. Topfit! Topfit haben wir wieder! Keine Edelsteine dabei. Ja, schnell nix. Nö. Ah, mit Edelsteinen hat man testen können, ob, wenn man's runterfallen lässt, oder? Wenn's zerspringen, bist hie. Irgendwie so war das, glaub ich. War bei Dark Souls schon so. Genau über dir ist nur so ein Caster. Ja, dachte ich mir fast. Bavarian Dream! 90,8 waren's Meter pro Sekunde, 90,8, mehr sag ich nicht, Späßchen. Danke dir. Wo geht weiter? Da ist noch so ein Pimmel. Jo, Pimmel! Abflug! Okay. Ne. Aber irgendwo da muss es weitergehen, oder? Ah, da hinten. Schauen wir mal. Irgendwas findet man schon. Immer schön ums Eck luren, da kommt wieder irgendein Zipfeladam und, ah ja, da kommt er schon. So, Vogi! Wo da? Ah, ah, ah! Okay. Das war wieder. Hat souveräner ausgeschaut, wie es gewirkt hat. Sag ich, wie es ist. Da oben ist ein Item, das hab ich gesehen. Und wenn jetzt da der zweite Vogi kommt, der uns da irgendwie abschmeißt oder irgend, da ist nämlich noch einer hinten, ich seh ihn schon. Ja, ja, ich hab dich schon erlurt. Du, ja, weißt, was ich da tue? Da versteck ich mich da hinten, du Pimmler. Komm doch mit der Vierer, ich hab deinen Spezi da hinterm Eck schon gesehen. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Maul halten, Maul halten, Maul halten. So, Meister, was da? Nein, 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 nein. Seit wann schießt denn die? Greisliges Arschloch. Kommen Sie. Viech. So, da war a Item, das hab i ganz genau g'sehn. Ganz genau g'sehn han i das. Wahrscheinlich nix Besonderes, aber mitgenommen wird's. So. Das jetzt wieder brennt. Wie viel Runen brauch i? 250.000. Ja. Brauchen wir noch a paar. Was is da wieder? Ich hab was scheppern gehört. Wer, wo? Bogenschützen. Ach, er schon wieder. Ah, Vogel. Die haben wir jetzt da, fangt erst Zaubern an, wenn ich. Okay, ich versteck mich da drin. Oh, gibt's was schon, ja? Haben wir da? Schon wieder a Geisterasche. Gut so. Meistens is es neu. Okay, oh, halt, stopp. Geht's da rundum? Nö. Scheiße, jetzt sind sie zu zweit. Drah di halt, komm! Passt, gut gegangen. Machen wir uns den noch rein. Dann machen wir doch gut Meter, oder? Ich hab zumindest das Gefühl, wir machen gut Meter. Haben wir gut dabei, haben wir gut dabei. Was war da? Da is was, glaub, was is. Oh, da schau hin. Look at the Aussicht. Ich schätze mal, da müssen wir um. Oder so. Liegt so viel Zeug umeinander. Oh, wie viel haben wir jetzt wieder davon? Schon wieder drei! Schau, hier können wir noch mehr Level machen. Easy cheesy. Tut nicht an den Sick, wenn die scheißen, oder was? Das heißt normal nix Gutes. Schießt jetzt da wahrscheinlich wieder irgendwann jemand runter. Ah. Nein. Oh shit. Oh shit, das is der Frostsepp. Oh no. Wow! Boah, leck, was macht denn der Schaden? Ja, saufst du! Autschen? I guess. Und gibt da sofort Frost. Das is auch sehr, sehr angenehm. Na gut, jetzt müssen wir schauen, dass wir unsere 200.000 Runen wieder kriegen. Aber gegen den Kämpfer wird jetzt. Ah, warte mal. Dürfen wir auch wieder raus da. Verbesserten Abwehrkonter rein. Hoppala. Den fotzen wir um. Jetzt müssen wir dann wieder an die Vögel vorbei. Kann man die Vögel beim Casten unterbrechen? Werden wir rausfinden. Wenn wir sterben, haben wir bloß 200.000 Runen. Aha! Aber zwei brauchen wir nicht kommen lassen, das is nix. Da stell ich mich da her. Frost ist gleich Frust, so wie's ausschaut, ja. Ah, ich seh nix! Bis du da irgendwo in der Weltgeschicht umeinander fliegst, is alles zu spät. So. Also die Vögel haben jetzt nicht so das Problem. Ja, machen wir jetzt einfach diesen hier. Das war wieder mehr Dusel als Verstand. Den critten wir sauber. Dann ist da oben noch einer drin. Servus, grüß Gott. Nein, du machst jetzt da gar nix mit deiner Rumpimmlerei, du Kasperlkopf. So, dann geben wir uns das Ding. Wir kämpfen mal gegen den, das ist ja ganz klar. Das ist ja ganz klar. War da noch ein Gegner? Weiß ich nicht. Ich geb mir das Ding. Einfach nur mal zu die Runen, das ist einmal das Erste. Ja, das ist, Alter, was der Damage macht. Bist du bescheuert, Alter? Das war greedy. Geht doch! Aber der is gewaltig unangenehm. Die zwo Schläg, wenn ich jetzt net ausgewichen war mit der Rolle, war's schon wieder gor gewesen. Und vor allem, dass die respawnen, wenn mer sterben. Na, da spring ich jetzt net um, das kannst du völlig vergessen. Dass der jedes Mal wieder respawnt, wenn mer sterben. Bitte kommt jetzt da net noch einer. Bitte net. Bitte net. Das waren acht Tries oder so für mich. Echt? Ja, ich find, jeder hat so seine eigenen Gegnertypen, mit denen er Probleme hat. Ich find einfach genau diese Gegnertypen mit einer fetten Waffen, da tu ich mich halt einfach leichter mit em Schädel. Und die meisten im Discord zum Beispiel, die ihre Builds posten und so, spielen ohne Schädel. Ich tät wahnsinnig werden. Ich sag, das is, ich mein, natürlich nemm ich auch mal die Ausweichrolle her, hab ich da jetzt auch zum Beispiel, aber hauptsächlich geh ich da hin. Weißt du was, mein Freund? Schädel in die Höhe, aufs Maul. Wieso soll ich mir das Leben unnötig schwer machen? Was is da? Ah ja, ich Ding das. Für mich auch sechs oder sieben, aber ohne Schädel. Ja, ja, also um Gottes Willen, das glaub ich schon. Bei dem Typen, wenn du net ausweichst mit perfekt mit der Rolle, so wollt ich sagen, dann kannst du wahrscheinlich erschießen gehen. So, ich nemm jetzt aber den Lift da her, weil das schaut mir nach einem Shortcut an. Nach unten. Vor die Gnade. Und dann leveln wir noch schnell ein Level hinauf, dann können wir nämlich nochmal in die Kondition hineinskillen, oder? Ja, das dachte ich mir, dass wir da. Na, das dachte ich mir nicht, dass wir da rauskommen. Hä? Ja, ich check schon, wo wir sind, aber ich check net, warum. Kann ich da Treppen? Kann ich Treppen aufgehen? Ja, ja, ja. Wo haben wir denn? Hä? Ah! Glaubst du aber selber nicht, dass ich mich jetzt von dir komischen Klappschmaten da umbringen lass? Oh, ich hab seinen Helm gekriegt. Ja, wo in Gottes Namen sind wir jetzt da hingefahren? Ich mag jetzt da nicht sterben. Natürlich mag ich da jetzt nicht. Oh, da gibt's was schön. Ja, gibt's was. Was gibt's denn da? Das schaut nach einem großen Item aus. Uralter Drachendunkelschmiedestein. Die braucht man übrigens für die Leute, die das Spiel selber nicht spielen, braucht man irgendwann dann oben, ich glaub, der uralte Drachen-Dings ist für die Legendary-Waffen, für so eine wie ich zum Beispiel hab, also so Named-Waffen, denen du nicht selber irgendwas aufzaubern kannst, sondern die schon eine Fähigkeit drin haben, die du auch nicht ändern kannst, zum Waffen ausbauen und Waffen leveln einfach. Ansonsten scheint's mir hier unten sonst nichts zu geben. Aber die Treppen ist ein bissel verdächtig da. Jetzt bloß die Frage, da können wir wahrscheinlich ja so auch aufhören, oder beziehungsweise da waren wir schon. Wollen wir aufhören? Hauen wir uns hier mit rein. Warum nicht, wenn wir's schon da haben? Mir gefällt jetzt nicht diese Arena da oben, gefällt mir gar nicht. Und dass da keine Gnade in der Nähe ist und ein ewig weiter Weg vorher, gefällt mir auch nicht. Ich hab jetzt eigentlich gehofft, dass das ein Shortcut ist. Letzter Rittersepp. Letzter Rittersepp. Seh schon, der Wind, Mann. Scheiße, Alter. Fuck. Weißt du, was ma da jetzt dern? Ich hab keinen Bock zum. Genau. Ich hab jetzt keinen Bock zum Sterben, darum hol ich mir den jetzt. Ey, ich war kurz unverwundbar, warum auch immer. Ich sag, das ist, ich hab jetzt keinen Bock gegen den zum Sterben, darum holen wir uns den jetzt. Ja, toll. Soll das schmecken, oder was? What? Was ne Bitch, Alter. Sag ich dir, was ist? Da lass ich mich jetzt nicht lumpen, dass ich da jetzt noch schnell verreck. Leck mir am Arsch. So nicht. Aber sein Schwert haben wir gekriegt. Tu einmal sein Schwert her. Skaliert auch wieder mit. Ah, oh, Geschicklichkeit kann meine. Ja, schau mal, was kann das? Kannst denn du so? Hast du auch so einen Windscheiß? Na gut, ich kann's ja nicht richtig herkommen. Warte mal, gut, das ist der starke Schlag. Und was ist das? Jetzt bin ich mir natürlich nicht sicher, ob die Fähigkeit funktioniert, wenn da unten das rote X dort ist, dann glaub ich, funktioniert's nicht. Schade. Da müssen wir einen Punkt in Geschicklichkeit hinein investieren. Und die restlichen Punkte gingen sowieso alle entweder in Glaube oder in Geschick, die restlichen Level. Und ich glaub eher in Glaube. Was ist denn, was zaubert jetzt da schon wieder umeinander? Skill klappt ohne Stats. Ah ja, dachte ich mir schon. Ritter Sepp goes Mortal Kombat. Der war gescheit wütend. Der hat auch so viel ausgehalten. Was war denn mit dem, Alter? Ich hab auch nur noch einen Estus. Was ist, also, was ist denn das für eine asozial lange Strecke von, Gott sei Dank, Alter. Himmel, Vater, Gott sei Dank, Alter. Puh. Anstrengende Strecke. Kann ich nachvollziehen, dass man da ein paar Tries braucht, bis man da oben ist. Heilige Scheiße. Oh, Segen des Baums. Jawohl. Schau hie. Ich glaube übrigens, maximale Stufe des Scadu-Baums ist 20. Wenn ich das in den Patch-Dinger richtig gesehen hab. Und da liegt gleich noch einer, genau. Jetzt bin ich gespannt. Ist das da? Nein, haben wir doch jetzt nicht beim Endboss, oder? Oh, Level müssen wir noch mal. Dass es sterbenwurscht ist. Wobei Level nimmer so viel bringt, seien wir uns ehrlich. Eins geht noch in Kondition. Je mehr Kondition, das bringen wir noch auf 60, dann bin ich zufrieden. 60! Und dann hauen wir unseren Buff wieder rein. Das ist der Endboss. Du glaubst es selber nicht, oder? Rand? Oh, ich dachte mir, dass ihr euch hier und. Es ist doch unsere Ritterin, oder, ne? Es war nicht der gütige Miquella, oder? Der Erdbaum hat euch die ganze Zeit geführt, damit ihr zum Fürsten aufsteigen. Oh, das ist die Leda, oder? Besi Leda. Hey Leda, willst du jetzt zum Schlägern, oder was? Das Aufeinandertreffen der begünstigten Fürsten, auf das einer die Oberhand gewinnt. So sei es. Wenn ihr darauf besteht, Miquella dem Gütigen gegenüberzutreten, gewähre ich euch Einlass, wer immer ihr auch sein mögt. Zaudert jetzt nicht. Oh Gott, was passiert denn? Das ist doch ein Invasion-Ding, oder? Was ist das da? Ich weiß nicht, wer das ist, aber jetzt schauen wir einfach mal, ist ja wurscht. Dem Ruf folgen, um Nadelritterin Leda mit Verbündeten herauszufordern. Jawohl! Ist jetzt eh wurscht. Sterben wir halt einmal. Nimm den NPC-Summon mit. Oh Gott, wenn der Labi das in groß schreibt, dann bin ich sowieso gefickt. Don't you dare approach Miquella the Kind. Needle Knight Leda, Dryleaf Dame, and our ally. Schauen wir mal, was kann. Zur Not, weißt, was ich sag? Der mir gar nicht umeinander, wenn mir das schon empfohlen wird. Wo, wo, wo? Wer? Achso, das ist meine. Wo, Gegner, wo? Ah! Oh, ist okay. Was machst du so? 'Tis just as the woman said you would be. Lord of the Erdtree, Lord of Marika, you too deserve to face the reckoning. Ich wollt grad sagen, wie viel kemmen denn? Sonst als fit, Monk! In time, this will be to you as a compatriot when you stood before the great army. Hab schon verstanden. Das sind ihre ganzen Gefährten. Und da schlagen wir halt den anderen, was weiß ich. Ja, sag einmal! By way of apology, I will reveal the marrow of my sword, its needles that will stick you into death. Na, wo kommt sie jetzt her? This battle I send you. It was an honor to work. Holy shit, Alter! Deswegen NPCs haben. Ich hab zwei Summons geholt und auf vier Gegner und da is gegangen, dass ich eins versus eins gemacht hab und NPCs den Rest ablenken. Ja, ja. Also eins gegen eins geht schon. Ich hab mir schon sowas gedacht. Muss ich die Stell da machen? Ich hab irgendwie das Gefühl, dass ich nicht weit weg bin vom Endboss. Muss ich das machen? Oh, Topf plus eins, stimmt. 327, hab schon gedruckt. Ich geh jetzt einfach da einmal weiter und schau, was passiert. Oh, das heißt, die müssen wir machen. Okay. Ja, da haben wir nicht mehr allzu viel Zeit, aber das kriegen wir schon, das kriegen wir schon. Das kriegen wir schon. Wir nehmen das mit. Jawohl. Ah, ja, da hauen wir uns schon durch, du. Da hauen wir uns schon durch. So, wir haben einen Gast gerufen. Wunderbar, den nehmen wir mal mit. Kann ich mich da vorher irgendwie buffen? Nicht wirklich, gell? Wieso eigentlich nicht? Na ja, gut, dann müssen wir es so machen. Du, das hilft dir nicht. Das hilft dir nicht. Jetzt, wenn wir nur eine Viertelstunde dahin sterben, dann ist das halt so. So, dann haben wir gleich Ermasse. Don't you dare approach Miquella the Kind. Needle Knight Leda. Und jetzt hab ich einen Cast gemacht, den hab ich nicht. Will never allow this. Oh, Freunde der Sonne. Wo ist eigentlich mein Verbündeter? It's just as the woman said it would be. Lord of the Erdtree, Lord of Marika, you too deserve to face the reckoning. Miquella, please. Redeem. Kann man den nicht? Boah, leck. Boah, wo kommt denn das? Jetzt macht sie da im Hintergrund den goldenen Scheiß. Du wolltest um 5 vor 10 noch irgendwas erinnert werden, Birger. Ja, weiß ich schon, die Waffen anschauen, das ist mir jetzt aber auch wurscht. Ihr seid tot, ihr kehrt in eure Welt zurück. Wie kann ich da den, ich hab doch den anderen Typen da herbeschworen. Hey, kann mir der nicht helfen, oder wie läuft das? Es ist von hinten einfach die goldene Scheiße dahergekommen, die hab ich natürlich nicht gesehen. Wie läuft das? Trauerfackel? Was ist eine Trauerfackel? Ich hab noch nie diesen Herbeirufungsscheiß gemacht. Ein einziges Mal letztes Mal mit dem Stefan da, aber da hat mir nicht weitergeholfen. Der war schon da, Aber erst kurz später. Was? Keine Ahnung, warum nicht? Doch, sollte eigentlich da sein. Keine Ahnung, warum. Okay. Das heißt, wenn ich den, ich beschwör den jetzt her. Oder? Blutadlige Nathan wird zu gegebener Zeit daher beschworen, ja, ja. Und dann? Okay, da passiert nix, dann werd ich wahrscheinlich da hergehen müssen. Geh in die Ding um. Herr van Linden! Wollt nur kurz was da lassen, viel Spaß. Merci dir. Schluss! Dankeschön. Don't you dare approach Mika of the Kind. Needle Knight Leda, Dryleaf Dame, and our ally will never allow this. Aber wo kommt die andere denn her? Da kommt die her. Kannst gleich mal herkommen da. Gleich mal aus dem Kopf schminken, du Zipfel, du. Lord of Marika, you deserve to face the reckoning. Miquella, redeemed. I'm sorry for speaking to you as a compatriot when we stood before the withered arm. Oh, letztes Wort is halt. Boah, wie sie ja zuhaut! Die trifft mich mit einem einfachen Angriff und ich krieg so hart auf die Fresse. By way of apology, I will reveal the marrow of my sword, its needles that will stitch you into death. Du, für was blocken ich, gute Frau? Okay. Boah, leck is die, ich schaff net mehr, das kannst du vergessen, das is ein voll der Witz. Ja, vergiss es. Die macht so viel Schaden. Oh, irgendeinen haben sie erschlagen. Ich block jetzt da mal. Ja! Kann man den nicht critten, oder? Schlagt es zusammen! Ein Leben hab ich noch! Gank incoming. Wer war denn jetzt da mit mir dabei? Interessant, dass du weniger Gegner hast. Ich hab Freya, den Schildtypen, Kung Fu Master und dieselbe gehabt. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, was da jetzt passiert ist. Ich sag das, was ist. Ich hab einfach nur gegen sie gekämpft und ich hab nicht gecheckt, da war nur ein Roter. Ich hab gemeint, das ist ein Böser, der kämpft gegen meinen Mimic. Dabei war's ein Guter. Verwirrung. Oh. Oh. Fette Rüstung. Da, das, was der Nitro King schreibt. Ich sag da nur Pro Gaming. Dann Beinarbeit. Jetzt kriegen wir das Equip von den ganzen Zipfeln da, oder was? Geht wahrscheinlich von Quest Completions aus und du hast immer Minimum den und sie. Oh Gott, Quests hab ich, um Quests hab ich mich gar nicht gekümmert. So, jetzt viel Spaß, heißt's. Recht lang haben wir nicht mehr viel Spaß. 10 Minuten. Haben wir jetzt beim Endboss? Ja, oder was ist denn? Was ist denn der Plan? Jetzt sind nur ihre ganzen Gefährten sind tot. Ledas Rüstung. Was ist das für eine Rüstung? Die schauen wir uns schon schnell an. Naja. Geht so, kann ich nicht brauchen, Diggi. Ist da noch eine Gnade davor? Kommt da ein Endboss? Ist da ein Endboss? Erinnerung, du wolltest, ich weiß schon, Snooze Benny, merci, weiß ich, aber einen Endboss mag ich jetzt halt eigentlich schon auch sehen. Ist da noch eine Gnade davor? Wenn net, porte ich mich einfach schnell zurück. Is wurscht, ich mach jetzt die 300.000 Runen in dem Fall, dann haben wir nämlich Kondition auch auf 60. Und Labi schreibt und Lubi, ja, Gnade darf halt noch kommen. Okay. Tippitoppi! Schauen wir mal, ob wir den heut noch sehen. Oder ob wir uns das als Spektakel aufheben für. Ah ja, da ist er. Ah, und da ist die Gnade. Das heißt, wir haben beim Endboss. Da bin ich jetzt aber gespannt. Ich hab eigentlich gemeint, der Messmer ist der Endboss. Jetzt bin ich aber gespannt, wer der Endboss ist. Bitte nicht Malenia. Der Malenia, ihr kleine Schwester oder irgend so ein Scheiß. Ja, das schaut doch gut aus. Auf die anderen 50 ist geschissen. Ja. Schauen wir, was passiert, würd ich sagen. Ja gut, geben wir uns den kleinen Buff. Ich glaub nicht, dass das alles andere jetzt da am Anfang was bringt. Wie viele Phasen hat er? 26. Das war groß, ja. My loyal blade. Na, keine Klinge. Champion of the festival. Both your deeds will ever be praised in song. Nein, es ist kein Doppelboss, bitte nicht. Now, the vow will be honored, and my lord brother's soul will return, so that he may be my consort. Es ist der Radahn, oder? Das ist der Radahn, oder? Oh no. Bloß ohne Pferd und ohne Behinderung. Ach komm, ey. Wie kommen sie denn auf den? Ich hab gemeint, den muss ich nimmer sehen. Oh Gott, und jetzt kann er auch noch gehen. Oh, leck, I have a very bad feeling about this. Oh no. Okay, schauen wir mal, was passiert. Okay. Okay. Okay, chill. Wie viele Phasen hat er? Mag ich's überhaupt wissen, Alter? From Software DLC-Bosse haben noch immer drei Phasen gehabt. Immer. Ich wiederhole, immer. Oh, das wird jetzt. Es ärgert mich jetzt fast schon ein bissel, dass wir nicht länger wie 10 können. Das tut mir jetzt fast ein bissel leid. Aber so, ja, schauen wir einfach mal. Schauen wir mal, was passiert. Kommen Sie. Come at me, bro! Show some respect, bro! Zweimal ohne die. Leck, der macht halt auch so bitterfest Damage, dass alles z'spät ist. Und blocken kannst, nein, nicht. Kannst nicht blocken. Das wird asozial. Ah, und jetzt weiß ich auch, was du meinst mit, man kann einen Mimic wahrscheinlich nicht beschwören. Den Mimic, den zieh ich jetzt einfach mal außer und zum Schauen, ob da überhaupt eine Chance besteht. Ansonsten, mein ich, muss man da im Süden auf der Map noch ein bissel rumfarmen, noch zwei, drei so Skado-Baum-Level. Jetzt schauen wir mal, was passiert. Wo haust du umenand, Mimic? Was du? Ah! Ah! Wie weicht man dem aus? Sag, wie weichst denn dene Meteore aus? Oh Gott, Alter, das is noch net mal Phase 2 oder irgendwas. Der is anders wütend und vor allem, er bringt di halt einfach um, wenn's am Anfang den Mimic beschwörst. Da, pass auf. Da, dann kommt er sofort. Kannst vergessen. Kannst du komplett knicken, Alter. Das is aa so was, da wo ich jetzt schon das Überlegen anfang, ob ich mir das überhaupt antue. Sag ich dir freiweg, ob ich mir das überhaupt antue. Dann schauen wir mal. Ich probier jetzt einmal, ob ich reikomm. Wir haben noch 4 Minuten. Oh, try again. Ich schreib einmal, jetzt da mal drei Depfer auf, keine Ahnung, wird sich schon grob hingehen. Ja, auf die Runen is auch schon geschissen. Jetzt pass mal Obacht, ob man dem da, wenn man dem. Na, dann kriegst du weniger Damage. Alter, was? Kannst komplett vergessen. Scheiß mal auf den Mimic, ich seh ja so überhaupt kein Land net. Da is nix mit Hielaufen und, Alter, das is ja tot. Ja, da hat der Mister Miyazaki mal wieder, haben wir wieder ein bissel übertrieben, Mister Miyazaki, hm? Haben wir da wieder ein bissel übertrieben? Ist das möglich? Wie ist es bei alle DLCs jetzt? Alter, wie lang haut denn der zu? Alter. Sehn dust aa nix. Und jetzt bist du tot. Okay. Kannst völlig vergessen. Kannst du völlig vergessen. Soll ja ein Endboss sein, ja, um Gottes Willen. Na, natürlich, kannst völlig vergessen. Kannst du völlig vergessen. Kannst wahrscheinlich sogar unter 5, 6, 7, 8 Stunden völlig vergessen, selbst wenn du noch fünf Level in den Scadutree-Dings da machst. Das is ja Irrsinn. Holy shit, da muss ich gscheit Bock haben. Oh, da muss ich gscheit Bock haben. So, Freunde der Sonne, es ist 2 Minuten vor 10. Also, das wird heut nix mehr. Das is einmal ein Endboss, aber das is bei From Software schon immer so gewesen. Die Endbosse sind so bockschwer, dass zum in die Hosen scheißen wird. Was mir aber noch abgeht, das ganze Gebiet da herunten, das da hab ich noch nicht gscheit erkundet, sag ich, wie's is. Die ganzen Inseln, ich weiß nicht, ob man da hinkommt, hab ich noch nicht erkundet. Das da herunten hab ich noch nicht erkundet. Da unten im Süden hab ich noch nicht erkundet. Dann haben wir da herum noch Waldgebiete, wo wir jetzt einfach vorher durchgelaufen sind. Da hab ich nix erkundet. Wir waren ja nur in dem Schloss da. Dann geht's auch noch da rauf. Da war ich noch nirgends. Da war ich noch nirgends. Ich glaub, bei der Kirche, da war ich auch noch nirgends. Und dem Pimmel, der da außerhängt, war ich auch noch nirgends. Das heißt, es gibt noch so viel zu tun in diesem Spiel. Und ich glaub, dass wir noch einen Stream einhauen. Ich sag's ganz ehrlich, der Endboss da, der demotiviert mich grad ganz krass. Ich hab ein ähnliches Feeling wie im Hauptspiel beim Godskin-Duo. Ich hab voll Bock so mit, boah, leck, ich hab jetzt, der is schon machbar. Was ich bis jetzt gesehen hab, ich weiß ja nicht, was noch kommt. Der hat hundertprozentig ab 50 Prozent noch eine Phase oder wenn er down ist, noch eine Phase und so weiter. Der Teil ist schon machbar, der muss aber perfekt laufen. Einen Stream hauen wir noch ein, letzten Mittwoch, das ist der letzte. Ich würde sagen, ich weiß nicht, wie viel, dass ich da bis dahin wieder zum Spielen komm. Wie gesagt, ich bin das ganze Wochenende unterwegs, deswegen müssen wir jetzt da aufhören, weil ich morgen extrem früh aufstehen muss. Un dann pimmelt ma e Stündel in der Open World umenanner. Irgendwie, irgendwo, wo's noch was Schönes zum Dua gibt, im Süden oder so. Oder wo ich selber hinkomm, vielleicht find ich aa noch e paar andere Bosse, da gibt's ja noch drei Pfund da überall umenanner. Un die letzte halbe Stund, Stund könne ma uns dann mit dem Radahn beschäftigen. Schaue ma, wie weit dass ich komm. Schaffe werd ich net, aber das seh ich bis da. Das is absolutes Muscle Memory Training. Glick, sehr viel Glick, das muss e guter Run sei. Un so weiter un so weiter. Nächstes Mal 2 Stunden Bossfight, vielleicht sehn ma dann die zweite Phase. Hat er, das derfts mi spoilern, das is mir wurscht. Hat er e zweite Phase, wenn die Lebensleisten unten is? Wahrscheinlich schon, oder? Dät mich ganz krass wundern, wenn net. Oder fragen ma's eher so, wie viele Phasen hat er denn? Ja, hat er. Ja, natürlich hat er die. Un mir haben, wie weit kemma jetzt? So viel Leben? Ich bin mir noch net einmal sicher, ob ich da überhaupt Bock hab, mich da e Stund hinzusitzen un das Moveset zum Lernen. Phase 2 is bei 66 %. Also was jetzt? Okay, ja, dann müssen ma's anders sagen. Also er hat schon nur e Lebensleisten, aber Phase 2 beginnt bei 66 %. Okay. Un dann mag ich gar net wissen, was dann los is. Hör mir auf, du. Hör mir auf. Franz, nicht verzagen, das nächste Mal haust ihm die Depp voll. Na, für das spiel ich lang genug, dass ich weiß, dass ich dem net. Oh, jetzt hab ich einen guten Run, passt schon. Nein, aber dann kommt Phase 2 und fick dich in den Arsch. Werd wahrscheinlich im Stream nix werden, dass ma den da legen. Mal gucken. Aber mir haben noch genügend zu tun, das kann ich net einmal fertig spielen, wenn ich wollen würde. Nächsten Montag und Dienstag. Luis! Schluss jetzt! Ich wünsch dir viel Erfolg für den Projekt und viel Spaß. Luis, herzlichen Dank. Schluss jetzt mit der Donaterei, oder? Du bist ein komplett Vollgasnarrischer. Ja, please. Das war sauber zu viel diese Woche. Ich bedanke mich von ganzem Herzen, aber es war sauber zu viel. Luis, chill. Dankeschön. Luis hat jetzt dann Köln-Kalk-Verbot, richtig. Luis, danke dir. So, aber, hey, hallo, mir haben das erste Mal bis zum Endboss gespielt im Stream. Das muss gelangen. Gib ich ja ganz freiweg zu. Ich brauch 5, 6, 7, 8 Stunden, bis ich den Boss kill. Und ob ich die Nerven beieinander hab, ne, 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 weiß nicht, Brudi, weiß nicht. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Aber wir haben noch genügend zu tun. Da gehen wir zurück zum Desktop, machen diesen hier. Und dann bedanke ich mich ganz herzlich beim Zugucken. Für alle, die sich wieder schleichen. Ich glaub, der andere Bossfight hat auf alle Fälle ein Like verdient. Please smash the Like Button. Ich grüße den Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss. Danke fürs Zuschauen. Danke für die ganzen Donations für alle, die sich schleichen nach dem Gameplay. Wir können schon noch schnell 2, 3 Minuten schmatzen. Ich wüsst allerdings nicht recht viel, was zum Schmatzen gibt, ohne dass ich mich verschmatz, was wir nächsten Montag tun. Das schreibe ich euch dann im Discord. Ich werd's wahrscheinlich auch so machen an die Leute im Discord. Bleibt einfach mal im Blädschmatz drin im Channel. Ich werd Battle posten, vielleicht auch kurze Videos. Schauen wir mal. Also ungeschnitten natürlich. Ich hab nix zum Videos schneiden irgendwo unterwegs dabei natürlich. Aber ich werd ein paar Texte und Battle posten und so weiter und so fort. Und dann wisst ihr relativ schnell, was los ist. Und mal schauen, ob man da draus was machen kann. Mischung aus lustig, Blödsinn und nice. Und mehr mag ich jetzt schon gar nicht sagen. So. Ich hoffe, der Stream hat allen Pro-Gamern gefallen. Ich glaub, dass ich mir bei der Skorpion, Centipede Tussi, jetzt halt auch die zwei Pimmel-Tussi, dass ich mich gar nicht so blöd angestellt hab, glaub ich. Das ist besser gelaufen, als ich das dachte. Aber es gibt immer mal ein, zwei Bosse in From Software Spielen, wo sehr viele Leute viel jammern und mir dann aber leicht vorkommen, wie zum Beispiel in Dark Souls 3 der Dancer. Da haben so viele Leute gejammert und Probleme damit gehabt. Und ich hab mir gedacht, das ist einer der einfachsten. Da brauchst du bloß nicht wegspringen oder zur Seite springen, einfach immer an ihrem dran bleiben, reinrollen und zuhauen. Und genau dasselbe war's bei der zwei Pimmel-Tussi, ja. Bavarian Dream, schön war's wie immer, viel Spaß, was auch immer du machst, ganz viel Freude und gutes Gelingen. Hey, Bavarian Dream, Dankeschön an den lieben Sepp, ein Programmer wie du schafft den schon auch im Off, nur nicht aufgeben. Ja, es ist so, ich kenn mich ja. Das ist jetzt genau die gleiche Situation. Ich spiel jetzt schon wieder Elden Ring seit 3 Wochen so. Also ich bin jetzt nimmer auf dem Motivationspeak hier oben, spiel ist immer noch super awesome, um Gottes Willen. Wir spielen nächste Woche auch noch ein letztes Mal. Und ich kenn mich, dann steh ich vor dem Boss und dann überleg ich so, mag ich mir das jetzt antun? Hab ich da jetzt wirklich Bock drauf? Dann probier ich's ein bisschen und dann schau ich, wenn der Progress da ist, so, ja, wird, dann kann's gehen. Und wenn nicht, dann bieg ich ab. So bin ich halt. Aber als alter Pro-Gamer kann ich mir die Blöße natürlich nochmal net geben. Bis am Montag, schreibt der Herr Müllschuster. Bis am Montag, sag ich, ja, was sind für Spiele geplant die nächste Zeit? Das ist eine gute Frage. Chained Together kommt am Montag in einer Woche. Nächste Woche machen wir nochmal Elden Ring. Nächsten Montag kommt, ja, es ist kein Blädschmarz. Da kann ich jetzt nix sagen drüber, was nächsten Montag kommt. Es ist quasi ein Blädschmarz, aber über das, was ich ab morgen das ganze Wochenende tue. Und dann kommt einmal Chained Together und dann ist eh schon fast Sommerpause. Lass mich mal schauen. Elden Ring, Chained Together und dann haben wir nimmer recht viel. Das können wir uns dann überlegen. Schauen wir mal, was wir machen. Weiß ich jetzt noch gar nicht, wo wir da anschenken. Aber im Plan steht noch gar nichts außer Chained Together. Und der letzte Stream vor der Sommerpause und nach der Sommerpause gibt's viel genug. Da kommt Prison Architect 2, da kommt Stalker 2, da kommt Space Marine 2, da kommt God of War Ragnarök als Wochenendprojekt für den ganzen Winter wahrscheinlich. Es kommt das Diablo 4 Add-on, es kommt der Horror Oktober mit pfundweis Indie-Games, vielleicht haben wir Glück und es kommt ein etwas hochwertigeres, längeres Horrorspiel, das wir durchziehen können. Am 12. November kommt der Landi, da hab ich mir was überlegt, eventuell, dass wir eine Competitive-Geschichte draus machen, neben dem eigentlichen Spaß und Blödsinn. Das heißt, eine Art Turniermodus und so weiter und so fort, wo man dann vielleicht auch was gewinnen kann. Schauen wir mal. Und dann Black Myth: Wukong kommt raus, jawohl, das steht während meiner Sommerpause am 20. August an. Ob wir das streamen, weiß ich nicht. Mal gucken, wie gut das wird. Und nach den 2 Wochen nach dem Release interessiert's eh wieder keine Sau mehr. So wie es halt immer ist. Am meisten stickt mich Stalker 2. Auf das hab ich am meisten Bock. Und auf Prison Architect hab ich auch sau viel Bock. Kingdom Come Deliverance, wann kommt denn das? Hat da jemand gerade ein Datum für mich, Luis? Wann kommt denn Kingdom Come 2? Das spielen wir natürlich, spielen wir das. Den Fehler mache ich nicht nochmal. Dass ich mein, der Stream ist nicht darauf vorbereitet, das ist selbstverständlich. Lohnt sich Diablo 4 überhaupt noch? AD Sessions, was, überhaupt noch AD Sessions noch? Ah, grad mit die Seasons, Mann. Du meinst wahrscheinlich Seasons. Ah, grad mit die Seasons rentiert es sich. Ich hab sehr viel Positives gehört von Season 4 jetzt. Ich hab's nicht gespielt. Ich hab mich abgespielt mit Diablo. Eine Zeit lang einfach. Deswegen hab ich Season 4 nicht angelangt. Und wenn's Add-on kommt, ob wir streamen, weiß ich nicht, vielleicht im Oktober an den Wochenenden mal, wenn's rauskommt, so die ersten 2 Wochen mal ein bisschen reinpimmeln. Aber da jetzt groß im Stream-Programm steht's eigentlich nicht. Ende 2024, Ende 2024, Ende 2024. Ja, gut. Wenn das kommt, wird's gespielt, da kannst du mit Gift draufnehmen und auch mit längeren Sessions am Wochenende und so weiter. Also, wir müssen auf alle Fälle bis zur Sommerpause müssen wir noch durchhalten und dann kommt einiges Neues. Gott sei Dank, wir haben das Spieleloch, glaube ich, seit Februar sehr erfolgreich überbrückt. Und es hat sehr viel Spaß gemacht mit den ganzen Simulatoren und den ganzen Schmarrn. Haben wir wieder auf was Neues gekommen. Und ja, Diablo 4 war für mich ein absoluter Fehlkauf leider. Aber Last Epoch hat am 9. neue Season. Das ist schade. Gut, was heißt Fehlkauf? Es hat halt einfach jetzt bis Season 4 gedauert, bis Diablo 4 war. Anscheinend, ich hab's ja noch nicht selber gespielt und experienced selber, bis eigentlich Diablo 4 war, ein Jahr später ziemlich genau, wie es eigentlich vom Start weg hätte sein sollen. Es ist extrem schade. Darum tät ich einfach vielleicht nochmal kurz vorm Add-on die nächste Season, Season 5, tät ich vielleicht einmal nochmal ausprobieren, vielleicht kommst du nochmal rein und dann schauen wir mal nochmal. Ich hab ohne Season reingesuchtet wie ein Behinderter, das war übrigens genau vor einem Jahr fast, in die erste Season und in die zweite Season. Ich hab über 300 Stunden Playtime, glaube ich, in Diablo 4. Für mich hat es sich abgezahlt. Easy sogar. Und mal gucken, was das Add-on bringt. Snooze Benny schreibt noch was Interessantes. Frostpunk 2 schaut auch nicht so schlecht aus. Frostpunk 1 war super awesome. Es war eines der besten Strategie- und Aufbauspiele. Kann man es als solches bezeichnen? Ich weiß es nicht. Die es gibt. Und Frostpunk 2 kommt angeblich am 25. Juli. Eventuell wird das der letzte Gaming-Stream am Montag vor der Sommerpause. Schauen wir mal. Mal BioShock als Lückenfüller. BioShock ist schwieriger als Lückenfüller, glaube ich, weil man das spielen muss. Das muss man durchspielen, glaube ich. Was, Birger noch da? So, ich werd dann in Nachschuss-Squad verschwinden, macht's es gut. Jetzt, Doshi, hauen Sie sich hinein. So, aber ich muss mich jetzt auch hineinhauen, weil sonst, es ist schon wieder 10 nach. Ich muss noch, nein, oh Gott, jetzt war mir fast was rausgerutscht. Und jeder weiß Bescheid. So, Schluss! Halten Sie sich bereit, morgen im Laufe des Tages, wahrscheinlich schon von der Früh weg, werde ich im Discord Bescheid geben und immer wieder ein bissel was reinpimmeln. Weil warum nicht? Und dann sehen wir's schon. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das war halt schon wieder kurz vor Eskalation. Die 2 Stunden sind verflogen wie jedes Mal. Ich liebe dieses Spiel. Es ist bockschwer. Jetzt haben wir endlich, ich hab meinen Endboss gefunden. Es ist bockschwer, aber es macht trotzdem Bock. Wir haben noch einiges zu tun. Die letzte Session gibt's nächsten Mittwoch und dann spielen wir wieder normale Sachen, wie es vorher einmal vor dem Stream geheißen hat. Es war mir ein Fest. Please don't forget the like button if you liked what you have seen. Abo dalassen. Vielleicht ist irgendjemand da noch kein Abo nicht dagelassen hat. Wie geht das? Verstehe ich nicht. Und die Glocke kontrollieren, ob die aktiv ist. Wir sehen uns am Montag in alter Frische. 20 Uhr mit Schmatz über Dinge. Wir werden sehen. Lassen Sie sich überraschen. Und dann wünsche ich euch vorab ein schönes Wochenende. Ich hab ab morgen nämlich jetzt frei. Kurz. Was, das kann ich, was, das ist. Ich wünsche euch was. Hashtag Klaus Hoden. Hashtag 1 HP Birger. Das gehört eigentlich schon wieder in einen Short verwandelt, wenn du mich fragst. Hashtag Bratstrapse. Psst, T. So, das muss gelangen. Ich wünsche euch was. Wir sehen uns. Kuss auf die Nuss. Danke fürs Zuschauen. Danke für die Donations. Triple F Moderatoren. Hashtag Strapse ab in den Chat und Kuss auf die Nuss zum 80. Mal jetzt. Schleicht's euch. Hock! Das muss gelangen. So. Okay, tschüss. Klaus Hoden. Klaus Hoden ist aber halt auch die dümmste Scheiße, die uns in letzter Zeit eingefallen ist. Und Hock. So, und jetzt schaut's, dass es lang kommt.